Wann mei Chatprogramm geht net. Ihr seht es da, vor lauter Schreien schon wieder vorher, bevor wir überhaupt anfangen, geht da schon wieder mei Chatprogramm net. Aber das Gute ist, wir haben dabei ein anderes. Glaub ich. Obwohl, jetzt geht's. Schau her, man muss bloß einmal sauber schimpfen, dann geht's. Man muss bloß einmal sauber schimpfen, dann geht's. So, jetzt richten wir uns das da zusammen. Die haben das eine, die haben wir da her. Du, und das andere, das meine ich, die haben wir da her. Und den Teststream und den Scheiß machen wir zu. Und weißt, was nachher da heißt? Habe Tritt! Ich bin's, Birger! Hallo! Einen wunderschönen, abgefuckten Montag! Und einmal ein sauberes Einidüdeln. Für das, dass er endlich vorbei ist. Kriminalfeier, Himmel, Herrgott, Sakrament, Zefix, Halleluja. Mir leckst am Arsch, 14 Mal in den Muschel geschissen, Kruzifix. So. Hammer's? Hammer fertig, oder was? Hammer fertig, hammer fertig, hammer's? Kruzifix. Wo ist mein Ton? Ton. Toter, was, toter Sack, du jetzt, was ist Mikro ist am Abkratzen, was ist Mikro ist am Abkratzen? Hallo? Besser? Besser? Habe die Ehre, bitte Ton auf Twitch, Kacke. Ah, es ist was runtergefallen. Ah, bitte Ton auf Twitch, Kacke. Ich hab nichts da. Müssen wir uns das selber mal schnell holen, was da los ist. Was da? Müssen wir uns das selber mal schnell holen, was da los ist. Was ist denn das jetzt wieder? Ich bin ein Rasensprenger. Was ist denn das wieder für ein Bullshit? Habe die Ehre, richt moid i Mikro, du bist der Terminator. Ich bin der Terminator, rest in peace, Sound. Ja, geschissen auf den Sound. Ja, gut, ich bin der Terminator, rest in peace, Sound. Ja, mir geht's auf den Sack, die Scheiße, die nix funktioniert. Mir geht's auf den Sack, ich bin einmal kurz weg, vergelt's Gott dabei, ich stimm gerne mit. Ich starte mal schnell das Programm neu. Ich bin einmal kurz weg, vergelt's Gott dabei, ich stimm gerne mit. Ich starte mal schnell das. Hagen, wie nix funktioniert. Steck einmal den Mic aus und wieder an. Ja, das kann ich während dem laufenden Stream, kann ich das leider nicht machen. Birger, check einfach deinen Anschluss. Darauf fallt's meistens. Ja, wait. Geht's jetzt halt? Geht jetzt das? Geht's nicht? Geht's schon? Drück mal auf Play. Was ist denn los mit dir? Herr Buchner! Herr, Herr, Herr! Herr Buchner! Herr, Herr, Herr! Hört sich für mich so an, als tät's gehen. Herr Buchner! Fix, Mari, holla, Stein, Oberlandler, geil, 45, Euro 91, habe die Ehre. Habe die Ehre, Birger, auch wieder da, sag's dir nochmal, verdrückt Gott nochmal. Ich sag verdrückt Gott und bitte einmal in den Chat, habe die Ehre, Herr Buchner, und sehr vielen Dank für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Jetzt geht's. Sebi, ja, ist ja gut jetzt. Merci, Sebi, merci, den zweiten Namen kann ich nicht lesen. Der Bernie, vergelt's Gott. So, jetzt ist Zeit zum Grüßen. Fix, Mari, holla, Stein. So, jetzt pass auf. Habe die Ehre an den Herrn Hermann, an die Julia, an den Nico, an den Mister Bavarian, an den Peter S., an den Lucky, der Pyromane, an den Herrn Scheunengrab, hab ich fast nicht lesen können. An den Damal, an die komische Videos, an den Herrn Feigl, an den Bayern Wolf, an den Daniel Böller, an den Rufus, an die Frau Gewalt. Special Greets an die Frau Gewalt, as always. Mister Mac, vergelt's Gott für den Euro, wie wenn's 12 Schachtel Ernte 23 geraucht hättest. Warte mal schnell. Da hätt ich sogar eine da, so war's nicht. Die hab ich im Schrank von meiner Oma gefunden. Ja, ja, fragwürdige Aussage jetzt grad, aber egal. An den Herrn Löffler, an den Herrn Fetzt, an den Herrn Meck, an den Bernie, an den Nick, an den Wolfgang, an den Herrn Gerbi natürlich, an den Sieben, an den Fuchs, an den Raffi, an den Jasmin Trashinator, an Huberani, Huberani, saufen! Saufen und Bier schauen, weil es ist Montag. Was stimmt denn nicht mit euch? Kannst du dich jetzt rausschenken? Außer du hast morgen frei, das ist wurscht. Wen haben wir noch? An Herrn Scheunengrab. Hab ich grad schon vorgelesen, glaub ich. Vergelt's Gott für den Euro. An den Herrn Leupold, an den Rossmeier, an den Schieber, an den Mackel, Special Greets sowieso erst einmal an alle Mitglieder. Merci fürs Zuschauen, merci für euren Support. Weiß ich, es ist jeden Tag derselbe Geschmerz, aber das ist mir wurscht, wenn mir's 40.000 Mal verzeihen. Das ist mir total Pimmel, Arsch, Birnen, Kopf, keine Ahnung. Weiß das ich. Birgit, was ist das, Birgit? Habe die Ehre, nein, es gibt gar nicht mehr. Ein warmer Kaba. Ein warmer Kaba ist schon nicht zu verachten, nicht zu verachten. Hey Chef, man hört dich doppelt. Wie, man hört mich doppelt? Gibt's überhaupt nicht, dass man mich doppelt hört. Warte mal, drück mal Play. Kaba, ein warmer Kaba ist schon nicht zu verachten. Man hört mich nicht doppelt, der Klon. Mister Wake, vergelt's Gott für den Zwickel, habe. Habe. Der Lukas Bitterle schreibt, mucho besser Sound, mucho besser, mucho, mucho, va bene, va bene, mucho hat überhaupt nichts damit zu tun, aber ist egal. Pascal, freue mich schon den ganzen Tag auf den Stream. Weißt, das sind die warmen, netten Worte, die gingen straight to my heart. Oberländler Gleibüffel schreibt unscharf. Wie unscharf? Ich bin nicht unscharf. Ich bin immer brechend scharf. Herr Bitterle, mucho besser Sound. Ja, das hab ich. Mieze, die verdammten Miezis schon wieder. Werfen schon wieder mit. Weil es dede bei am Zehner, olla, weil Afriks, Grieß aus Frankreich und habe DRRT. What the fuck? Mister Miezman, vergelt's Gott für deine 9,99. Weißt, da fahren sie extra noch ins Ausland, schauen dann trotzdem dazu und werfen da hinten mit dem Geld umeinander. Was stimmt denn mit euch nicht? Der Rauscher, fürs gemütliche Gustel zum Abend, habe Drittbierger, habe d'Ehre, Rauscher, das gemütliche Gustel, also, mir werden mal wieder wahrscheinlich bis um 10 so dahinspielen oder dreiviertel 10 und dann noch 10 Minuten Blödschmerz, wie es halt jetzt mal ist. Aber heit müssen wir in Dead Space mal ein wenig Meter machen. So viele Leute haben mich gefragt, hey, was war das heit Mittag für ein Zeug? Ja, Alpha, vergelt's Gott für den Zwickel. Was war am Montag, ohne dass irgendwas spinnt? Wie geht's da so? Wie war's Wochenende? Wie war's Wochenende? Eigentlich blendend. Blendend war's Wochenende eigentlich, um ehrlich zu sein. Wir haben sehr viel gewerkelt, haben wir sehr viel geschafft tatsächlich auch, also Wohnungsrenovierungsding und so. Und dann waren wir noch fett beim Fressen. Es war auch geil. Also ich bin mittlerweile in dem Alter, da geht man nicht mehr saufen, da geht man fressen. Und wenn man dann daheim ist, sauft man vielleicht noch. Die Firma, vergelt's Gott für den Zwickel, die Firma ist auch wieder dabei, lang ist's her. Ich kann mich ans letzte Mal nicht erinnern, deswegen ist es wahrscheinlich tatsächlich lang her. Ja, was wollt ich eigentlich verzählen? Heit Nachmittag haben wir mal kurz einen Streamtest gemacht. Laura, ha, wie immer, merci für den Lichtblick am Montag. Ein Lichtblick am Montag. Weißt, das ist so herzerwärmend, wenn die Leute wie sowas schreiben wie, du versüßt uns immer. Herr Geilbiffi, sorry, war's doch nicht unscharf, ich war blöd. Wenigstens kennst das. Merci. So, ist gut jetzt, Leute. Der ganze 10 Minuten Intro-Zeug ist schon wieder geprägt. Jetzt bin ich 5 Minuten da. Ist schon wieder geprägt von nur Donations. Ich darf gern was verzählen. Heit, mir haben heit, was haben wir ausprobiert? Wir haben heit Mittag, haben wir kurz zwei kurze Streamtests gemacht. Und ich kann eigentlich nicht recht viel dazu sagen, außer dass sie schon wieder unsynchron sind. Also es ist definitiv irgendwie ein Problem von YouTube. Und lustigerweise, wo ich heit das Nachmittag erkläre, Mortal, vergelt's Gott für den Zwickel, habe Dritt aus Deckendorf, Deckendorf, Special Greets aus Landau. Und lustigerweise, das Video, wo ich halt gesagt hab, ja, da schneide ich 10 Sekunden vorn weg, vielleicht geht's dann, das ist immer noch in Bearbeitung. Ja, ich schau da den ganzen Tag, schau ich schon rein. Seit Mittag ist es laut YouTube in Bearbeitung. So ein Dreck. Leute, vergelt's Gott für den Euro. Servus, so, bin um 9 am Birger, dann schau ich mal, was, dann schau ich mal TV. Was? Bis um 9 am Birger, dann schau ich mal The Walking Dead an. Das ist ein Argument, das lass ich zählen. Das lass ich zählen, das lass ich zählen. Ich hab auch heute erst wieder mitgekriegt, dass das ja schon wieder weitergeht. Bei welcher Folge haben wir heute? Andi! Dere Birger, wie versprochen, keine zwei- und dreistelligen Beträge mehr. Hashtag einidrehmen. Ich nehme dich beim Wort. Vergelt's Gott für deinen Fünfer. Hashtag, wart, ich hab heute übrigens was anderes. Das Einzige, oder das, was direkt nach dem Paulaner Spezi kommt, ist übrigens ein Almdudler, falls es jemanden interessiert. Aber was weiß ich schon. Smurfen! Was ist hier los? Dachte der, was? Dachte der Fanboy zeichnet hier den Trachtman. Zum Thema Trachtman verzeih ich euch entweder am Mittwoch oder am Freitag was, wenn mein T-Shirt da ist. Dann erzähl ich euch was dazu. Heit noch nicht, das war verschossenes Pulver. Wurstsalat, Schnacksel, 9:23, ich glaub, ich knädel mir heit ei. Hab ich dritt, das ist nicht so schlimm, zieh die Hosen aus, dann passiert nichts. Dann ist gleich das ganze Bett erschissen, das passt schon. Das passt schon. Du, da feit sich hinten und vorn nix. Ich kann nicht, Herr Leffler, endlich Birger-Time, Alter. Zeit ist geworden, ich weiß eh. Erst einmal hab ich dritt an alle 780 Leute, die schon wieder zuschauen. Wir haben noch keine 7 Minuten am Start. Und der Herr Geibiffi schreibt, Almdüdeln. Das geht, ja, schau her, ich hab die Latenz runtergestellt und jetzt, es geht das da ziemlich, ziemlich zeitnah, wenn da irgendwelche, wie soll ich denn sagen, irgendwelche, wie soll ich sagen, Sachen sagt, dann seh ich das gleich im Chat, da seh ich ja, wie schnell, dass ihr reagiert drauf. Das war in der Vergangenheit nicht so. Aber das hilft uns offensichtlich auch nix, weil nämlich die Streams von heit Mittag auch alle asynchron sind. Moment. Weißt du, das mit dem Kaster ist nicht asynchron. Hat aber auch Qualität beieinander, dass das Sau graust. So, für alle, die neu sind an dieser Stelle. Wir sind am Anfang, wenn wir streamen, sind wir immer erst einmal 10 Minuten da, bis ja jeder realisiert hat, hey, was ist denn da überhaupt los und was weiß ich und was weiß ich. Jetzt saufen wir erst einmal ein Stück Almdudler und dann schauen wir weiter. Moment. Wer dieses Gesöff erfunden hat, hat meines Erachtens einen Friedensnobelpreis verdient. So, hab ich meine Dampfmaschine da. Die hab ich auch nicht da. Ja, weißt, vor lauter Schreiben vor dem Stream schon. Herr Bruckmeier, geil. Ich kann doch nicht da lange. Auf geht's, ab geht's, Greets aus Tirol. Tirol. Hashtag Geldgeiler Wichser. Hashtag Geldgeiler Wichser. High five. So. Do oben steht mei Dampfmaschin, her damit. So, vergeht's gut, Leit, vergeht's gut, Leit, vergeht's gut, Leit. Ich bin jetzt 8 Minuten do. Wenn ich des schun widder alles zammbrennen, hab ich en Stundenlohn von 4,5 Millionen Euro. Es glangt. Und merci. Weißt du eh, wie's is. So, wie schaut's aus? Habt ihr Bock? Haben Sie Bock? Ja, auf jeden Fall der Gamsblut. Kruzifix, ich kann doch irgendwie nix lesen, wenn irgendwie alle gleichzeitig. Ja, auf jeden Fall der Gamsblut, Bernie 92. Zurück ist auf jeden Fall ein Land dabei. Obacht, Grüß aus Waldgrab, ich kann nix lesen. Grüß aus Waldgrab, Oberbayern, schieß mich tot, keine Ahnung. Ja, Kreuzbot is auch wieder am Start, vergesst nicht, wieder Zwickel gibt's halt wieder ein wenig Fleischspatzen vom Feinkostingenieur. Boah, leck, Alter. Auf den verdammten Almdudler kannst du noch geiler koppen wie auf en Paulaner Spezi und des mag was heißen. Des Einzige, wo du noch mehr koppen kannst, des is der Mezzomix, Teufel. Trolloc, bin zwar krank, sollt im Bett liegen, schau dir aber zu, gern beim Zocken. Handwerkkammer heit Mittag war ernst gemeint. Was? Zocken zu, ja, Handwerkkammer heit Mittag war. Was? Was für Handwerkskammer? Okay, was? Hey, hört's halt auf. Is gut jetzt. Szene 6 wie uns fünf gibt's net viermal, weil mer drei die zwei Einzigen sin. Weil mir drei die einzigen zwei sin. Irgendwie so. Ja, vergeht's gut, Leit, is gut jetzt. So, wie lang hammer do? 9 Minuten 20, mir hammer noch genau 40 Sekunden. 40 Sekunden kennst du mal anschmeißen mit einer Kohle, is mir wurscht. Austria Shake à la Stefan Raab, Almdudler plus Red Bull plus Obst plus Stroh 80. Zu gleichen Teilen. Hab schon probiert. Hashtag eindremen. Hashtag eindremen. Des kann ich mir net vorstellen, dass des schmeckt. Des kann ich mir net vorstellen, dass des schmeckt. Zu gleichen Teilen, Alter. En Stroh 80, wer zu egal welchen Teilen en Stroh 80 in sei Getränk eischüttet, hat echt Probleme. Herr Geier, Almdudler is schon gut, aber ich mach mir dann lieber en schönen Salvador auf. Is ja Fastenzeit, hat mir wer gesagt. Was für scheiß Fastenzeit? Fastenzeit is was, weil des is so, wie sagt man, entweder heißt's, deine Armut kotzt mich an oder dei Fastenscheiße und dei Diätenkacke geht mir auf den Sack. Nerv mich net. Des is, also net jetzt du in deinem Ding, sondern des is wie bei de Vegetarier, ja? Ich lass die Vegetarier alle in Ruhe. Die lass ich, is mir scheißegal, is mir wurscht, was se fressen. Oder Vegetarier sin ja noch gar net einmal so schlimm. Nehmen wir mal die Veganer, ja? Nehmen wir die. Weißt, ich renn auch net um. Grüße an den harten Kern im VIP-Stammtisch, hört's auf, mir ins Ohr zum Schmatzen. Herr Dampfexpress, sag's einer noch, wie es ist. Ich grüße auch den Stammtisch im Discord. So. Weißt, was soll denn das immer, dass mir alle 5 Minuten gesagt wird, wie schlimm dass ich bin, weil ich halt Fleisch friss? Was soll denn das? Oder ja, iss einmal das und schau da einmal ein wenig und schau da einmal ein wenig. Weißt, ich renn auch net auf der Straße und dann schreit Leute an, friss a Sau. Hey, friss a Sau! Herr Geibifi, Birger, take my badge. Weißt, was ich euch sag? Weißt, was ich sag? Habt ihr Bock? Habt ihr Bock auf Dead Space? Also ich hab schon Bock. Wobei, ich bin mir net so ganz sicher. 10 Minuten hammer jetzt da, jetzt fangen wir an. Wir müssen halt ein bissel Meter machen. Wir müssen halt ein bissel Meter machen, verstehst? Müssen wir da mal vorwärts kommen. Wir müssen nämlich spätestens am Freitag in der Woche fertig sein, weil dann kommt Sekiro. Wir starten das. Kruzifix. Almdudler, du Mistmatz! Gibt's das so? Andi, du, wenn's deine, was weiß ich, dreistelligen Beträge jetzt in lauter Kleine aufteilst. Grüße für Hashtag eindremen. Grenzwertig. Grenzwertig. Grenzwertig mit Führerbunker. Bitte keine solchen Kommentare. Das nächste Mal muss ich die leider Gottes sperren. So, Louis, 1 Euro, geil, Almdudler, fix. So, und jetzt halt, vergeht's gut, Leute, vergeht's gut, vergeht's gut. Und jetzt halt Schnauze halten, los geht's. My name, Birger, the game name, Dead Space. Geh halt da schon wieder an dem Greenscreen die ganze Zeit an. Die ganze Zeit Greenscreen. Das Mikrofon laut genug? Laut genug? Passt so, passt so, ist Ton gut? Ist der Ton gut? Sag, ist der Ton gut? Passt der Ton? Ist er gut? Ist er okay so? Oder soll man doch so machen? Dann haben wir nichts mehr. So, jetzt mir klar. So, dann drehen wir auf Halbzeit. Spiel fortsetzen, meine Damen und Herren. Wir haben in Kapitel 4. Was ist denn jetzt wieder? Was ist denn jetzt wieder? Mei Alter, ich scheiß en kompletten Ratzen. Ich schwör bei Gott, ich drisch mein PC zu Scheiße. Ich drisch en zu Scheiße, drisch ich en. Ist einfach abgehackt. Ist einfach abgehackt. Müssen wir's nochmal starten. Müssen wir's nochmal starten. Das, wenn jetzt nimmer geht. Das, wenn jetzt das Save Game kaputt ist oder irgend so eine Scheiße, dann gibt's echt Stress, Leute. Dann gibt's echt Stress. Muss ich das jetzt dann auch jetzt mal vorher noch ausprobieren? Hey, geht Save Game? Oder was für Scheiße, dass ich den ganzen Tag aufpassen muss? Was ist denn das? Was ist denn das? Die YouTube-Videos hängen hinten noch, ey, das ist wirklich der unprofessionellste Stream auf der ganzen Welt. So, jetzt mach! Fick dich mit Hängenbleiben! Alles mach ich aber aa hoffe. Grütze in all fucking fire! So. Wie schauen mer aus? Wie hammer beinand? Ah, da hammer letztes Mal noch. Herr Doe, vergelt's Gott, Almdudler Mistmatz. Kendra hatte recht, das AA-System ist total abgeraucht. Ich brauche das AA-System, um das zu reparieren. Kendra, wenn Sie mich hören können, versuchen Sie bitte, die Schiffsprotokolle einzusehen. Scheinbar haben Sie von dort aus besseren Zugang. Wann wollten Sie uns von dem Artefakt erzählen, Hammond? Sie wissen schon, dieser Marker. Davon weiß ich nichts. Zuhören. Vergelt's Gott für den Zwickel, Mister Wanted. Sie haben ihn vom Planeten hochgebracht. Er ist auf dem Schiff? Im Frachtraum. Sie glauben, er stammt von einer außerirdischen Intelligenz. Keine Ahnung, was es ist. Ach was. Merci. CEC wusste nichts darüber? Sie lügen doch. Franziska! Hammer aa schon lang, das ist ein Jahr alt. Wir sind gerade alle etwas aufgewühlt. Sie werden mir einfach glauben müssen, dass ich nichts darüber wusste. Bis Handy. Verstanden, Boss? Spende für neue Hitze. Ich werde Ihnen später alles erklären. Und am neue PC. Vergelt's Gott, ich brauch kein neuer PC, den hab ich schon. Jenny TV, mittags und abends Birger. Heit lauft, nein, heit lauft überhaupt nix bis jetzt. Lauft das wenigstens? Ja, Kruzifix, Leit, hammer jetzt fertig. Ich darf gern spielen. Ist das was? Ist das in Ordnung? Aufhören jetzt mit Donations. Kruzifix. So, da waren wir schon. Da brauchen wir nicht Angst haben. Was ist denn da los? Warum geht er jetzt langsam? Was ist das? Ja, looten. Scheiß auf Medipacks. Ich bin Pro-Gamer. Was ist denn jetzt? Jetzt zielt er dauernd! Möchtest du halt total verarschen, oder was? Das kann aber wirklich nicht der Ernst sein. Los geht's jetzt. Vergelt's Gott, Leit. So. Wo hammer? Oh, da war letztes Mal auch schon da und da hab ich schon einen Herzinfarkt gekriegt. Geh zu. Hau ab mit deinem. Du Schlauchspacken, verpiss dich! Warum lauft denn der so träge? War das letztes Mal auch schon so. Herr Leffler! Birger, heit zur Abwechslung mal die Waffen verkaufen. Scheiß drauf. Abwechslung mal die Waffen verkaufen. Ja. Hashtag Scheiß drauf, ich bin Pro-Gamer. Scheiß drauf, ich bin Pro-Gamer. So, was brauchen wir? Energieknoten. Können wir uns nicht leisten. Luftkanister klein. Ja, den kleinen behalten wir uns mal. Medipack klein. Okay. Wir haben ja so Pro-Gamer, dass wir uns wenigstens die kleinen Medipacks behalten, okay? So, Plasma-Energie, Strahlmunition, Impulsprojektile. Die brauchen wir nicht. Ich möchte verkaufen. Mein Gott, Leute, jetzt hab ich dritt Mister Zocker Steve, vergelt's Gott. Strahlmunition, die behalten wir uns. Plasma-Cutter, Plasma-Cutter. Das ist der gute Strahl. Ich muss erst einmal wieder schauen, wo wir überhaupt sind. Medipack, Mittel, Medipack, Mittel, Medipack, klein. Ja, sicherheitshalber nehmen wir's mal mit. Vielleicht haben wir doch nicht so viel Pro-Gamer. Ah, geschissen drauf. So. Brauchen wir nicht. Brauchen wir alles nicht. Brauchen wir alles nicht. So, wo müssen wir überhaupt hin? Liegen da schon wieder zerpimmelte Viecher, seh ich das richtig? Ja, da haben wir hergekommen. Kruzifix, Birger. Was ist denn eigentlich schon wieder mit der Maus los? Weißt, ich muss mich 40 Mal im Kreis drehen, bis da was geht. Okay, da haben wir letztes Mal stehen geblieben. In diesem wunderschönen großen Raum und ich hab... Warnung. Bruch in der Hülle registriert. Ja, das seh ich selber, du depperter Scheißcomputer! Isaac, Einschlag auf der Brücke, genau zu deinen Füßen. Ich sehe schwere Schäden, die Eindämmung sollte aber okay sein. Die Lebenserhaltungssysteme sind stabil. Wir müssen jetzt das AAS zum Laufen bringen. Das AA müssen wir zum Laufen bringen. Warum hab ich das Gefühl, dass aus diesem Drecksloch irgendein riesen Hurenviech rauskommt? Wo muss ich hin? Boiling Michael, Dead Space, Birger Edition, Birger gegen das Alpenfest-Management. Das Alpenfest-Management trifft's ziemlich gut. Das ist schon wieder alles so laut. Warum ist denn das schon wieder alles so laut? Oh, Speicherstation. Speicherstation, gute Station. Ich bin Pro-Gamer, darum speicher ich auch jede 5 Minuten. Das ist wahrscheinlich die dümmste und gelogenste Scheiße, die mir jemals eingefallen ist. So. Also ich hab... Okay. Ich hab so viele andere Spiele gespielt in der Zwischenzeit. Muss ich da schon obi? Ich weiß nicht, ob ich da obi muss. Wir fahren einfach obi. Obi geht's. Runter. Runter müssen wir. Runter muss er. Runter muss er. Und einidüdeln muss er. So. Servus, grüß Gott. Ich bin der Birger. Und da haben wir Sheva. Ein Anzug Level 3. Der kann nur brutal sei. Der kann nur brutal sei, Leit. Was san des do für Hebe? Kann ma do was tun? Herr Gamsblut, Birger, ich nominier, was? Ich nominier di für en Nockherberg 2020. Ich mag net nominiert werren für gar nix, gar kein Berg. Ich mag für kein Berg nominiert werren. Oh! Der gnädige Herr Glatzkopf tippt da irgendeinen Scheiß umeinander. Isaac, Mann, haben Sie mich erschreckt. Ich werde hier noch zum Schisser. Wir wurden von einem verdammten Asteroiden getroffen. Er wird zum Schisser. Er wird zum Schisser und steht so da. Ich weiß, dass Kendra mir nicht traut, aber ich weiß wirklich nichts über einen Marker oder sonst was. Das hier sollte eine Reparaturmission sein. Ganz easy. Ganz easy. Easy peasy lemon squeezy. Da ist das Asteroidenabwehrsystem. Ich kann die Platinen halbwegs reparieren, aber die Hauptenergie zufuhr ist hinüber. Sie müssen die Energie manuell über mindestens drei Verteilerkästen umleiten, um die Primärkanone zu aktivieren. Aktivieren Sie aber zuerst die Atriumaufzüge der Brücken-Security. Aktivieren, aktivieren, aktivieren. Mein ganzer Lebensinhalt in dem Spiel is, irgendwelche scheiß Stromkreise einzuschalten. Bloß weil sich der Herr Glatzkopf zu bequem is. Wie wär's, wenn ich einfach en Schädel abbasabel, du Spacken? Ich hab keine Ahnung, was es war. Hab es auch nur kurz gesehen, aber es war riesig. Ah, toll, es war riesig. Gewaltig. Gewaltig. Weiß ich net. Hab ich mei Hosen in de Luft? Bin mir net sicher. Manchmal komm ich mir selber bleed vor, wenn ich über meine eigenen Witze lach. So, wo muss ich jetzt hin? Was hat der überhaupt geredt? Das is mir auch wirklich scheißegal, was der Typ redt. Es is mir völlig, völlig Banane, was der redt. Mister Mac, batz dem blatterten Toni eine. Zurück! Ich dachte, der wäre tot, als ich die Kapsel verriegelt habe. Diese Scheißdinger sterben nicht einfach so. Diese Scheißdinger sterben nicht einfach so. Jetzt hat er schon früher gespannt, der Glatzkopf. Ich hab schon 40 auseinanderpimmelt. Was soll denn das? Das speichert ma nochmal, weil ich mir den sei Scheißgesoa einfach nicht nochmal anhören mag. Ich will es nicht hören. Ich will es nicht noch einmal hören. Nein! 100 Pro kommt jetzt da oben das Riesenpimmelviech. Leg doch mal Händ ins Feuer. Hey, Pimmelviech. Servus, grüß Gott. Nicht gut. Nicht gut. Lauf. Lauf mal lieber. Du sicher. Gefährdete Anomalie registriert. Quarantäne wurde aktiviert. Quarantäne aufgehoben. Tja, Motherfucker, keine Beine, keine Menschen zum Fressen. Oder kann man nicht mehr vorbei, so fett ist der. Gib er den. Gib er den. Gib er den, den fiesen Fettsack. Da. Sauber neidrehen. Da trittst du mal sauber nach. So. Da, und dann rollen wir das ein bisschen umeinander. Hinfort! Louis, vergelt's Gott. Solange mir niemand das Wasser reichen kann, nehme ich ein Bier. So, wo müssen wir überhaupt hin? War das alles? Und es ist Riesenvieh, ist ja lächerlich, ist ja lächerlich. Hallo, ich bin Pro-Gamer. Flo, vergelt's Gott für 1 Euro 7. Warum auch immer 1 Euro 7, aber merci. Isaac, mach uns wieder ganz. Isaac, mach uns wieder ganz? Wie bitte was? Isaac, mach uns wieder ganz? Wie bitte was? Dampfexpress, keine Beine, keine Kekse. Tja, Riesenviech. Keine Beine, keine Kekse. So schaut's aus. Was aber ganz cool ist, da ist eine Werkbank. Wir haben uns doch letztes Mal zwei Energieknoten gekauft, wenn mich nicht alles täuscht, oder? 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 Dann haben wir's Rig, Kinesemodul, Stasemodul, brauchen wir alles nicht. Gib's mir einen Plasmacutter. Her mit dem Plasmacutter, da tun wir einmal Kapazität nachladen. Also ich würd sagen, einmal Kapazität. Ja. Und einmal mehr Schaden. Schaden. Verstehst mich? Können wir da sonst noch irgendwas Tolles tun? Wir brauchen für alles so Energieknoten. Ja gut, dann drauf geschissen. Ab jetzt gibt's nur noch Plasma Cutter ins Face. Plasma Cutter to your face! Was is das? Kann man da was tun? Kann man das aa zerpümmeln? Ich weiß net. Schauen wir mal. Ah, kann man net. Ja, bin ich schon start. Bin ich schon start, du. Da muss ich hin. Aufzugsteuerung. Alle Aufzüge sind jetzt online. Aktiviert, jawohl. Aufgabe hinzugefügt. Die, weiß ich net, hat mir jetzt die Aufzugsteuerung erklärt, die. Da wieder irgendwo so ein fettes Arschlochviech, verpiss dich bloß, hab ich keine Zeit jetzt für so einen Mist. Ich hab keine Zeit für so einen Mist, hau ab. So. Das ist Meuterei. Ich bezichtige Sie alle der Meuterei. Meuterei? Sorgen Sie dafür, dass sie wieder zur Vernunft kommen. Beruhigen Sie sich, Ben. Haltet ihn fest. Festhalten und dann zerpümmeln. Nach Artikel 5469 des Marinerechts erkläre ich hiermit Captain Mathius für dienstuntauglich. Der Marker. Artikel 54? Ich scheiß auf Artikel 54, der Artikel 13 ist wichtig. Muss in die Kapelle gebracht werden. Terrence, bitte! Es tut mir leid, Ben. Aber ich kann Sie das nicht tun lassen. Verräter! Ketzer! Haltet seinen Kopf. Mörder! Fesselt seinen Kopf! Wir kommen seinen Kopf fesseln! Hat er ihm jetzt die Spritze ins Auge eingehaut, weil. Ui. Er ist tot. Sie haben ihn umgebracht, Doktor. Er ist tot. Sie haben ihn umgebracht, Doktor. Ich weiß net, was du meinst, was passiert, wenn jemand einem eine Spritze in den Schädel haut. Nein, es war ein Unfall. Nein, das war ein Unfall. Aufhalten. Nehmt den Doktor fest. Das war schon so. Verzeihung, das war schon so. Da weißt du, besoffen passiert nix. Merci an euch alle zwei, vergelt's Gott für 3 Euro, vergelt's Gott für den Zwickel. Ich kann leider bloß an Kirito Kazuto lesen. Viel Spaß noch, Birger, mich ruft die Spätschicht wieder. Oh Gott, die Spätschicht ist wirklich ein selten dummes Rindviech. Kruzifix. Aber vergelt's Gott für den Zwickel. So, wo haben wir jetzt? Haben wir jetzt da schon mal einen Meter weitergekommen? Was ist denn da los? Hallo, ich möchte fahren. Lastenaufzug, kannst du mal fahren jetzt? Der ist doch grad gefahren, oder bin ich behindert? Ich glaub, ich bin behindert. Herr Bruckheimer, Paragraph 124 des Bayerischen Verhaltenskodex besagt: Keine Beine, keine Kekse. Was ist jetzt da? Fährt der Aufzug in die Unendlichkeit? Fährt mit dir zum Petrus? Was tut er denn? Hallo? Halt. Spinnst du, oder was? Du Arschloch, du Saudumms. Alter, was war denn das jetzt wieder? Krieg einen Vogel mit dem Spiel. Krieg einen Vogel mit dem Spiel. Speicher, weißt, die Speicherkastel da, die haben doch nicht so Gaudi da. Die haben doch nicht so Gaudi! Mir können Ton nicht hören. Laserkanone, Schema erhalten. Download im Shop. Kannst eine Laserkanone runterladen. Welcome to the future. Der Schwerkraftplatten nicht mehr, Isaac. Halte die Augen offen, ob du irgendwelche Verzerrungen siehst, die von unten kommen. Die könnten gefährlich sein. Ja, was ist denn los mit dir, du kleines Arschlochviech? Magst vielleicht einmal draufgehen? Da muss ich direkt einmal schnell einmal trinken. Wo bin ich jetzt? Wo muss ich denn hin? Alter, was war denn das jetzt wieder? Alter, was war denn das jetzt wieder? Tu mir die normale Waffe her, jetzt, weil ich das Vieh sehe. Muss ich da an der Seite vorbeigehen? Kann ich da an der Seite vorbeigehen? Ich weiß doch auch nicht. Kann ich, wenn du da durchlaufst, passiert. Und gleich nochmal. Da geht's her. Und gleich nochmal. Da gehst her. Hey, was? Ja, du bist weg. Und gleich noch mal eine mit dir. So. Kann man an der Seite vorbeigehen oder hört das einmal kurz? Das hört einmal kurz auf, oder wie? Spackenviech, Spackenviech, Spackenviech. Ah! Da kommt's einfach wieder von der Decken, aber was das soll. Können wir, müssen wir Meter machen. Überall Blutbad an der Wand, das ist mir schon klar. Ich mein, die Viecher, die sind dumm wie ein Stück Brot. Was ist jetzt da wieder draus? Ja, ja. Wie schaut's aus da drin? Oh nee, das soll es werden. Ja, ja. Alter, was die Viecher über mich anhaut! Berndl Hans! Vergeht's gut! Vergeht's gut! Ja, glatt der Controller aus der Hand, Gesicht mit Freudentränen. Da fallt mir grad der Controller aus. Und lebt das noch? Nein, das lebt nicht. Vergeht's gut, Leute, vergeht's gut, Leute. Ich hab das andere leider nicht lesen können, das kommt über alles gleichzeitig. Da ist doch jetzt grad was am Boden gelegen. Ja, ja, ist schon recht. Stasi-Station. Tust du mir ein wenig Stasi hier? Ein bisschen Stasi. So, habe die Ehre. Oh, du bist da her. Ja, du bist außer jetzt da. Was ist da los? Wo pimmeln denn die Viecher da übereinander? Was? Wo? Ich kenn ja überhaupt kein... Oh Gott, oh Gott! Aua! Gott sei Dank, jetzt kommt in dem kleinen Scheißbunker, kommt da so ein fetter Volldepp daher! Hallo! Das war's doch noch nicht! Ja, magst du sterben? Hau ab! Kruzifix, und der hat einen Energieknoten dabei. Da pimmelt noch irgendwas umeinander. Was ist denn das da wieder? Was soll das? Das ist ja bloß ein Kabel. Das ist ja bloß irgendein gestungenes Kabel. Da kommt er! Da kommt er! Da mit dem Zylinder! Hat sie sich gleich ausgepimmelt. Hier. Irgendwie schauen die Viecher alle, ich weiß es nicht. Was tu ich jetzt da? Du, das, Mann, schaut mir jetzt nicht so, als könnt ich da einfach durchlaufen. Oh, da werde ich mich. Energiezufuhr zum AA. Lauf, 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 lauf. Energiezufuhr zum AA-Visier hergestellt. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Dassi, vergeht's gut für den Euro 78, Servus Birger, der will doch nur spielen. Ja, ich glaub auch. Hashtag Mizi-Clan. Hoppala, Kruzifix, der Almdudler ist ja sicher eine Matz. Es ist ja sicher eine Matz. Und jetzt den ganzen Scheißweg wieder zurück, oder was? Spinnst denn du? Geh mir aus dem Weg, du Knädelsepp! Dass man nicht strafen kann, das nervt mich ein bisschen. Das macht Steuerung ein bisschen. Macht Steuerung so, das nächste Viech, das schießt man. Das nächste Viech, das schießt man mit einem anderen Viech. Oh. Moment. Nein, das nächste Viech schießt man einfach da rein. Wieso kann man das nicht so weit schießen? Ja, flieg auf, ey. Ja, ja, ja. Wehe. Ja, nicht gut. Nicht gut. Keine gute Option. Keine gute Option. Da gehen wir lang. Ja. Ja, da gehen wir außen lang. Ja, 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 ja. Ja, war da nicht irgendwo Speicherstation? Speichern. Wir müssen speichern und ein bisschen Meter machen, Leute. Wir müssen ein bisschen Meter machen und einmal ein paar mehr Knädelseppen in der Weltgeschichte umeinander schießen. Servus, was ist da los? Ja, ja, ist schon recht. Hey, du bist mal, verpiss dich. Bist du deppert oder was? Bist denn du total gestört oder was ist denn los mit dir? Wo muss ich denn überhaupt hin? Ich hab doch keine Ahnung. Lauf. Was gibt's da drin? Wieso muss ich da nicht rein? Da ist geöffnet. Wieso muss ich da nicht rein? Da muss doch was geben da drin. Ja, genau. Wie oft haben jetzt diese Viecher schon am Boden gelegen? Und wie oft hat der Herr Leffler jetzt schon einen Zwickel da lassen? AAS, Asteroidenabwehrsystem. Echt jetzt, oder was? Heißt es wirklich, heißt das AAS, heißt das Asteroidenabwehrsystem? Hört ihr die Flüsterung? Ich brauch kei Medipacks. Ich brauch kei Medipacks, ich bin Pro-Gamer. Hört ihr das Geflüster? Weiß ich net, warum haben se mir da irgend so e Prostituierte ins Ohrwärschel gesetzt? Wie oft haben jetzt da schon so Viecher gelegen, die wo noch nie tot waren? Das ist doch e Lüge. Sag ich denn. So. Weg mit dir. Weg mit euch. Weg. Weg. Das. Her mit der Moon, was ist das da? Stasistation. Da hat mich letztes Mal jemand aufgeklärt, da kann man sein Stasimodul aufladen. Was gurkt denn da hinter mir umeinander? Kannst dich du jetzt mal verpissen, du anreidiges Arschloch, du zusammengesoffener Volldepp! Kruzifix, ich krieg en Vogel mit der Kacke. So, los geht's. Speicherstation, die Scheiße, wenn ich noch einmal muss, krieg ich en Vogel. Vogel krieg ich. Library! Unter 18 ausschalten, nicht vergessen. Hast vorhin nicht gelesen. Scheiße, stimmt. Moment. An derer Stell, liebe junge Leit, es ist zwar schon ein bissel spät, aber was weiß ich schon, ist doch vollkommen wurscht. Wer noch nicht 18 ist, muss jetzt leider ausschalten. Oder hätt schon lang da sein. Ach, was weiß ich. Mister Desoldering, hey, der Pro-Gamer, nimm mal Medipack und einen Schluck, au, au, einen Schluck, was, einen Schluck Adeldudler, Dudler. Der Adeldudler, ist nicht mehr der Almdudler, ist der Adeldudler. So, wo müssen wir hin? Wo müssen wir lang? Eine nächste Tür. Oh, da gibt's Loot. Loot, Loot, Loot. Loot, Loot ist gut. Loot, Loot, Loot. Loot, Loot ist gut. Was, warum geht jetzt das da nicht auf? Oh, haben wir jetzt wieder im Aufzug des Todes gefangen. Der fährt wieder eine Dreiviertelstunde lang irgendwo hin. So, was tun wir dabei? Wir drehen uns im Kreis. Ich kann mich leider nicht im Kreis drehen, da ist zu wenig Platz. Es tut mir wirklich leid, aber es hilft ja nicht. Massi! Spender für, nein, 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 nein. Je mehr, dass ihr für Fan-Treffen spendet, desto weniger Fan-Treffen mach ich. So viel dazu. Spendenaufruf für Nein. Nein, nein, nein. Gibt kein, also es gibt kein von Spenden finanziertes Fan-Treffen. So viel kann ich schon mal sagen. Und wenn's mir 10.000 Euro herlegt, scheißegal. Was? Kruzinalfeier, bin nimmer 18. Ja, dann passt eh, schalt's halt nicht aus. Ist ja in Ordnung. Hauptsache der Müli ist einmal wieder da. Und ich seh's zufällig einmal wieder mit Josef Maria L. Einmal in den Chat hinein. Hashtag Josef Maria L. Es ist so finster. Ich geh wieder heim. Servus. Zeppimmelung! Herr Fabster, wenn's am Volksfest über Alkohol einsteigt. Oh shit, oh shit. Wo muss ich hin? Sag mir halt einfach, wo ich hin muss. Lustiger blinkender Pfeil, sag mal, wo ich hin muss. Ja, ja, ja. Da kommen wahrscheinlich jetzt die ganze Zeit Viecher. Was soll ich machen? Verzirk dich. Kruzifix, Alter. Was, wo muss ich denn jetzt hin? Müssen wir jetzt echt einmal auf Karten schauen, wo wir hin müssen, oder was? Alter, was soll mir denn die Karten sagen? Willst du mich verarschen? Ja, wir müssen obi. Wir müssen tatsächlich obi. Bernie, jetzt wird der Fotoapparat recht. Der scheiß Fotoapparat aus Visage. Hau mal bloß ab mit dem. Biorekombinatoren. Sie nehmen totes Gewebe, absorbieren es und formen es neu. Eine Iteration scheint den einzigen Zweck zu haben, Leichen zu infizieren. Die anderen, naja, bringen Leichen dazu, wieder andere zu infizieren. Und dieses Gewebe, das wir überall an den Wänden gesehen haben. Herr Insane LZ ist wieder ein neuer Name. HDRRRT Bilger und liebe Grüße aus Rengsburg. Runde Klammer. Endlich mal live im Stream erwischt. Mister Insane, Hermut, vergelt's Gott für den Zwickel, dann zu wer gleich Weißwürscht. Das ist richtig, so. Du, das war, glaub ich, die erste Donation. Ansonsten hab ich den Namen das erste Mal gelesen. Erst einmal Grüße aus Landau nach Rengsburg. Ohne Scheiß, 25 Euro is zu viel. Ja? Das muss ich wahrscheinlich jetzt wieder sagen, weil du bist jemand Neues und 25 Euro is zu viel und du weißt das. Jetzt bitte auf mit die zweistelligen Beträge und vor allem mit denen, wo vorne Zweier oder noch mehr is. Bitte net. Heit net. Ich versuch mich gar net drüber aufzuregen. Vielen, vielen herzlichen Dank dafür. Und jetzt spielen wir Dead Space. Aber net 25 Euro aus dem Fenster schmeißen. Derzeit das net. Scheint auch dazu zu gehören. Laut eines Berichts, den ich gefunden habe, ist das ein Habitatwandler. Ein Habitatwandler? Der sehr geehrte Herr Habitatwandler. Ich hab keine Ahnung, was mir die Tussi jetzt da verzählt hat, aber ich werd dem Viech einfach in die Fresse ballern. In die Fresse ballern. Den Saint LZ schreibt, ja, war die erste Donation. Vergelt's Gott. Warum blinken da schon wieder? Was is denn jetzt wieder? Warum dreht's mich jetzt im Kreis? Alter, verpiss dich mit deiner Scheiße, ich schwör. Oh, da is schon wieder. Oh, die Luft läuft, die Luft läuft. Wo müssen wir hin? Wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Okay. Lauf, lauf, wir müssen mit dem Metamor. Leute, wir müssen mit dem Metamor. Das hilft uns zuerscht nix. Das hilft uns alles nix. Ja gut, wo wir jetzt da schon hingehen, da geht's bloß gradaus, mehr oder weniger. Mach die Tür auf. Ende des Vakuums. Lauf. Mistviech gstungens, Mistviech gstungens. So schaut's aus, so schaut's aus. Wo, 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 wo? Wo denn? Ja, da gehst her, da geh her, komm. Net an der Wand umeinander gurken, na. Wo bist denn jetzt? Ah, was war denn das jetzt für ein Ton? Warum? Warum? Wo muss ich denn hin? Ach, ich steh einfach direkt davor. Energiezufuhr zum AAS hergestellt. Energiezufuhr zum AAS. Verteilerkästen umgeleitet. Ich habe ein Signal. Fast da. Hey, da komm her, komm her, da gehst her. Komm. Ah, da gibst her. Ja, komm, komm. Ja, genau, weil du da rundum laufen kannst, du Arschloch. Oh, shit. Mann, das Viech liegt immer noch. Ja, hau's doch jetzt kaputt. Ah. Hey, weißt, was ihr mich kennt, ihr Scheißviecher? Wo muss ich denn überhaupt hin? Der dreht sich auch über 24 Mal. Kruzifix, ich hab schon wieder kein Mun mehr und kein Medipacks mehr und kein Luftschleusen mehr und überhaupt nix hab ich. Bin der letzte Volldepp im All. Der bin ich. Weiß ich nicht, was das soll. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Metamor, Leute. Vergelt's Gott, Herr Prems, Augustiner für immer und ewig. Für immer und ewig. Laufen! Was gibt's da? Gibt's da was? Da muss ich nicht hin. Da muss was geben. Eine Werkbank. Freilich bau ich in der Werkbank umeinander, wenn ich keine Luft nicht hab. Zigeuner, du. Das Impulskanonen. Eintritt Vakuum. Mei, nimm halt die Mun mit. Was is denn das? Dann steigst du am Hut. Ja, was is denn das jetzt wieder? Mei, da in dem Scheißbunker da drin soll sich irgendjemand auskennen. Kriminalfeier. Nimm mich Hack und Zack. Hey, Loot. Ende des Vakuums. Is doch gelogen, dass mein Inventar voll is. Es is freiweg gelogen. Nimm's mit. Was is das? Plasmaenergie. Was soll das? Es is doch freiweg gelogen. Nehmen wir da mal ein Medipack und nehmen wir's mit. Das hilft ja sowieso nicht. So, wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Passt. Im Zweifelsfall, Junge, Tuck immer der Nase nach. Und was sagt die Karte? Was sagt denn die Karte? Tu mir die Karten hier. Wer soll sich auf der Karten auskennen? Was muss ich jetzt noch weiter? Nein, ich muss ganz auffi. Ganz auffi müssen mer. Ganz auffi. Ebene 3. Herr Birger, Ebene 3. So, in der Zwischenzeit, wie geht's euch so? Wie geht's euch so? Geht's euch gut? Geht's euch schlecht? Geht's euch geht so? Geht's euch passt schon? Herr Pyro! Mister Pyro, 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 vergelt's Gott für dei Vollbier Squad Mitgliedschaft. Merci, merci, merci. Heit als Erste im UI Live dabei, Gruß aus Landshut. Wer immer da gerade im Hintergrund etwas gespendet hat, ich konnt leider Gottes seinen Namen net lesen. Vergelt's Gott für den Fünfer und Special Greets nach Landshut. Was ich da grad gehört hab. So, wie lang fahrt denn der scheiß Lift, Alter? Kann ich ja Schachtel Zigaretten rauchen währenddessen? Ja, ja, Freunde der Sonne, so nicht. Hau ab, was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder? Desoldering. Laura, ich kann nix lesen. Keine Ahnung, was hier los war. Stase zum Saufudern, aber net hernehmen. Stase, wer braucht Stase? Ich bin Pro-Gamer, ich brauch keine Stase. Das ist ein perfektes Spiel für einen Birger. Das ist ja, oh, jetzt Spiel ist perfekt für einen Birger. Wenn ich Lust hab. Gut, ist weiter oben da, damit mer auch was sehen. So, Phase 1, speichern. Wo ist denn der Spacken hin? Ja, ja. Der Spacken geistert da wieder umeinander. Fix, Mari, hola Stahlen. 17 Mal in die Fotzen geschissen. La, la, la. 17 Mal in. Weiß ich nicht, aber ist ja wurscht, wurscht, wurscht. Ja, dann drücken mer halt nochmal auf Q. Her jetzt mit dem Scheiß. Was du willst? Warum denn? Da. Was wird's denn? Hat's jetzt zerrissen, du Fett. Wer ist das? Das ist alles nicht gut! Das ist alles nicht gut! Wo muss ich hin? Kreuz, Krutzi, Nesen, wo muss ich hin? Ich weiß nicht. Asteroidenabwehrsystem. Die kleine Scheißviecher! Gutzfix, Kreuzband! Vergelt's Gott für die Zwickel! Ich glaub, die Knirschenviecher sind nur grantig, weil sie kein Leberkäse haben. Ja, das glaub ich auch, war ich auch grantig. Liegt sicher an einem Kabel. Bis ich das ersetzt habe, müssen Sie die Kanone bedienen und manuell zielen. Ja, wieder mal muss ich alles manuell. Nach oben und gehen Sie zum Kanonenschacht. Kanonenschacht? Was für ein Kanonenschacht? Ballern, ich will ballern. Kennst du? Kennst du ballern? Herr Oberlandler, Birger, unser kleiner Horrorladen. Ja, das ist wirklich tatsächlich ein Horrorladen. Gradaus müssen mer. Los geht's. Gas, Gas. Wir müssen, Leute, wir müssen mit einmal. Wir müssen mindestens zwei Kapitel schaffen heute. Das hilft nicht. Mach halt einmal schneller die Tür auf, das ist ein Wahnsinn, Alter. Da geht's. Da müssen wir wieder schauen, wo wir hin müssen, weil ich weiß, nach oben, hat er gesagt, gell? Also die Karten ist leicht kacke. Hab ich das schon mal gesagt? Was soll denn das? Wir sollen da irgendwas sehen. Ich drücke Millisekunden auf das Ding drauf. Auf müssen wir. Gut. Und der Aufzug kann nur nach oben fahren. Wer hätte das gedacht? Ja, heute ist der Stream besonders spannend. Heute fahren wir ziemlich viel Aufzug. Und im Aufzug, wisst mer, passieren bekanntermaßen die wichtigsten Sachen. Isaac, Sie müssen über das Schiffsäußere, um zur AAS-Kanone zu kommen. Das Problem ist nur, dass wir von Asteroiden bombardiert werden. Sehen Sie sich nach Deckung um, bevor Sie in Stücke gerissen werden. Toll, toll, toll. Jetzt müssen wir außen am Schiff umeinander. Warum muss eigentlich das alles ich machen? Hundertprozentig steckt doch da der Glatzkopf von die Nasenbohrer dahinter. Du weißt, was ich mein. Warning! Gravity Zero! Zero Gravity, meine Damen und Herren. Oh, ich darf nicht mehr meine Damen und Herren sagen. Ja, ja, Hauptsache mir geht die Luft schon aus, bevor das Tür überhaupt offen ist. Schwerelosigkeit. Was ist jetzt da? Was ist da? Was da? Wie haut jetzt das hin? Mehrere Einschläge an der Steuerbordhülle registriert. Was weiß ich, was Steuerbord ist? Steuerbord ist rechts, glaub ich. Ah, ma. Es ist kurz vor 11. Das war ein Hunderter, oder? Das hab ich richtig gesehen. Hab ich das richtig gesehen? Was tust jetzt da? Was tust jetzt da? Weescht, sitz i da un sag: Kruzifix, hört's auf mit so fette Beträge. Hab das letzte Mal wirklich lang, lang, lang erklärt und mich gefragt, was das soll. Was soll das? Was ist denn los mit dir? Der Pöllmann! Scheiß Zeitpunkt jetzt grad, aber merci für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. So. Ja, war das der Meatsman? Hab ich das richtig gesehen? War das der Meatsman? Ja, Schnauze jetzt! Kruzifix, Leit, ohne Scheiß. Herr Pöllmann, erst einmal Habitritt im Vollbier-Squad. Von ganzem Herzen merci. Und Habitritt in den Chat, Herr Mister Möllmann. Handkerchief, Zwickel, Birger unter, du zockst am PC, dei Kruzifix. Leit, es ist, was soll ich denn da sagen dazu? Was soll ich denn da sagen dazu? Außer zirken zurück. Was soll denn das? Senfgeil, vergelt's Gott, der eine hört auf, der andere fangt an. Ja. Was soll ich da sagen dazu? Ich weiß nicht, was ich sagen soll dazu, außer ihr seid lauter geisteskranke Irre. Also, hört's jetzt bloß auf, ohne Scheiß mit Zehner und sonst irgendwas, das ist genug. Zehner net drüber aufregen, i werd dir'n Gott geit und es passt schon so. Das muss fast so sein. Herr Rauscher, auch an die vergelt's Gott. Ganz ehrlich, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Mister Meatsman, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß, ganz ehrlich, da fehlen jedem normalen Menschen die Worte. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Padre! Also, wenn du die 100 Euro nicht magst, ich nehm's gern. Schnauze, Padre! Das hab ich letztes Mal schon erklärt. Jeder YouTuber und jeder Streamer würde lügen, wenn er's nicht haben wollen würde. Aber ich kann nun mal nicht abstellen, dass ich ein verdammt schlechtes Gewissen dabei hab. Weil ich nicht weiß, ob das gerechtfertigt ist, was ich da tu. Was soll, ein Hunderter ist einfach zu heftig, Leute. Dass es Leute einfach nicht verstehen, dass du nicht willst, dass sie zwei- oder dreistellige Beträge spenden, richtig ehrenlos. Ich kann's auch nicht ändern. Ich kann's auch nicht ändern, was soll ich machen? Die ziehen das eh zurück, schreibt jemand. Ja, ich fürchte nicht, dass das jemand zurückzieht. Bis jetzt hat nämlich noch niemand irgendwas zurückgezogen. Weder der Andi von vor 2 Wochen oder vor einer Woche noch irgendjemand hat irgendwas zurückgezogen in der Vergangenheit. Ich glaub, dass nicht 1% von allem, was wir jemals gespielt haben. Herr Meatsman, jetzt hab ich grad nicht, jetzt muss ich schnell nachschauen. Das muss ich jetzt schnell nachschauen, was du jetzt geschrieben hast, weil ich wieder im Rage-Modus bin. Das ist so 50-50, Rage-Modus. Und der Herr Dominik Baumgartner hat letztes Mal wieder nicht zugehört. Das war keine 50 Euro an YouTube-Donation. Ich weiß nicht, was ich sagen soll, Alter. Ich weiß nicht, was ich sagen soll, Alter. Mister Meatsman, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ist gut, jetzt hört's auf, bitteschön. Dassi. Das war der, nicht der Meatsman, der Massi. Weil ihr heißt alle gleich, was müsst ihr alle immer gleich heißen? Massi, Dassi, Mieze, schieß mich tot, keine Ahnung. Kruzifix. Tatsächlich ein Hunderter. Es ist kurz vor davon. Louis, vergelt's Gott, euer innerer Frieden, Birger. Innerer Frieden. Weißt du, was ich zum inneren Frieden sag? Ich scheiß auf den inneren Frieden. Hätt ich inneren Frieden, wären wir heut nicht alle 1030 Leute da. Kruzifix. Ja, das war der Massi. Entschuldigung, ich hab mich vertan. Massi! Nicht Mieze, Mieze, Matze, was weiß ich. Alle mit, es hat lauter Verrückte, lauter Geschubste. Lauter Geschubste. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Von ganzem Herzen, herzlichen, herzlichen Dank. Du weißt, dass das zu viel ist. Ich predig's auch schon jetzt seit lang genug, 6 Wochen lang. Dreistellige Beträge ist wirklich fernab von Gut und Böse. Ich weiß nicht, was ich sagen soll dazu, außer vielen, vielen, vielen herzlichen Dank. Ich hätt absolut hier kein Problem damit, wenn du den Hunderter zurückziehst. War alles cool. Ich kann da eh nichts dagegen tun. Was soll ich tun? Keine Ahnung. Vielen, vielen herzlichen Dank. Special Greets an den Massi, Dassi, Chassi, Schieß mich tot, Clan und was weiß ich. Herr Geilbiffi, erstmal einedüdeln, das entspannt. Wisst ihr was, was ich da sag? Prost, trinkt's einmal für einen halben. Halben. Schande über mein Haupt! Halbe. So. Der Herr Sebastian Weber meint, er ist wieder super schlau und macht einen auf ironisch mit 930. Birger, es sind 930 Zuschauer. Dann sag ich, Bullshit, es sind 1036, weil Twitch auch da ist. Verstehst du mich? Verstehst du das? Und in Twitch sind's grad 105 und in YouTube sind's grad 960. Also, erst nachdenken, dann was schreiben. Pummelsuff! Jetzt hör dei Bümsen auf, zifix, und hol dir Weizen. Weizen, was soll ein Weizen sein? Wenn du mir erklärst, was ein scheiß Weizen ist, dann hol ich mir vielleicht eins. Das heißt Weißbier, zifix! So. Jetzt dän mer da mal einidüdeln. Jetzt gebt's a Ruh, ohne Scheiß, es gelangt jetzt. Ja, das war's jetzt für heit. Is jetzt wirklich mal genug. Trolloc, diesen Monat von denen, ihr spinnt doch, aber lass dich nicht stressen. Ja, keine Ahnung. Weißt, auf der einen Seite denk ich mir so, das sind halt Leut, es gibt halt auch Leut, die wahrscheinlich 40 Mal so, nein, jetzt is halt mal scheiß Ruhe, Mann! Ich will meinen All-Time-Rang 1 wieder haben. Wisst's was? Haut's euch d'Schell nei, wer Erster is, is mir scheißegal. Is mir scheißegal. Meinen All-Time-Rang 1 wieder haben. D. Wer is denn eigentlich der M? Der M, wer war denn jetzt der M? Wer war denn jetzt der M? Ja, ach, was, ich trink jetzt mein Almdudel aus, dann spielen wir Dead Space. Is das klar? In der Zwischenzeit, wie immer um fast Punkt 9. Tat's mich narrisch freuen und weißt was, das kostet euch gar nix. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, vielen herzlichen Dank an euch komplett Narrischen. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Es wird irgendwie jede Woch nicht weniger, so wie ich's gemeint hab, sondern einfach immer heftiger, was das alles betrifft. Ich weiß überhaupt nicht, was ich sagen soll. Vielen herzlichen Dank. Vielen herzlichen Dank an jeden Einzelnen von euch, der die Sache immer weiterverzählt und fürs Feiern und was weiß ich. Das ist der Grund, der mich so motiviert, warum ich immer weitermache und warum ich das immer so unterhaltsam gestalte, wie ich das zumindest für richtig halte, und offensichtlich funktioniert's ganz gut, sonst taten nicht 1070 Leute drin sitzen. Das freut mich wirklich von ganzem Herzen. Vielen, vielen herzlichen Dank. Wenn euch gefällt, was ihr da seht, dann drückt's doch unten auf den Like-Button. Das war a ganz a griebige Sache. Und weißt was? Hey, der kostet nicht einmal was, außer deine Wurstfinger zum Rühren und da unten auf den Daumerling nach oben zum Drücken. Der Lucky, ja, fix, Birger, ich bin spät, was hab ich verpasst? Ja, nix. Nix. Ja, fangen wir grad an. Steht eh da, hier fortsetzen. Haben wir nicht mehr angefangen. So. Auf geht's, Metamor. Da der rechte Herr Meier, Metamor. Austrinken, Prost, Leit, auf euch. So, Dampfdüdeln. So, seh ich dann wahrscheinlich gleich nix mehr, aber gut. Gut, für die Twitch-Leit is der Like-Button natürlich a bissel fragwürdig. Für die Twitch-Leit lasst ihr dann ein Follow da. Oder schreibt's einmal in den Chat eine. Das sagt mir, dass alles gut is. Okay? So. Fortsetzen! So, wir werden irgendwie von. Ah, schon wieder vier, die mir anpimmeln! Verpiss dich! Motherfucker! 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 Wir haben nur 45 Sekunden, Alter, wir laufen umeinander wie. Was genau passiert da jetzt? Ja, Mr. T. Kann es sein, dass deine Großmutter im Oktober 2014 gestorben ist? Woher weiß das der T? Ja, kann sein tatsächlich. Kennen wir uns? Wie kommst denn da jetzt drauf? Eintritt Vakuum. So. Es werden jetzt wahrscheinlich ein paar. Schwerelosigkeit. Eintritt Schwerelosigkeit. Yes, yes, ja. Yes, yes. Achtung. Mehrere Einschläge an der Steuerbordhülle registriert. Steuerbordhülle ist rechts. Ei. Zero deaths! Ja, keine Ahnung, Steuerbord ist doch rechts, oder nicht? Eintritt Vakuum. Eintritt Schwerelosigkeit. Achtung! Mehrere Einschläge an der Steuerbordhülle registriert. Ja? Was ist denn das für eine Scheiße? Ich seh noch nicht einmal was, da fliegt da nix. Ja, keine Ahnung, da werden wir jetzt eine Zeitl zerpimmelt werden, weil ich überhaupt nicht weiß, was überhaupt passiert. Auf einmal, pff, und ich bin nur ein Stückerl Scheiß. Eintritt Vakuum. Herr Kriegenhofer, innerer Rausch, was? Innerer Rausch finden wir, gell? Geht ja, Luise. Eintritt Schwerelosigkeit. Was soll ich machen? Achtung! Mehrere Einschläge an der Steuerbordhülle. Ja, und wo han da Einschläge? Ich seh keine Einschläge. Doch, da seh ich Einschläge. Da schau ich. Ah. Ja, verpiss dich, du Drecksviech. Okay. Wo sind jetzt die Einschläge? Ich hab keine Einschläge gesehen. Minimal hab ich's gesehen. Lauf! Sprinten, sprinten, Kinder. Sprinten. Kann man da nicht irgendwie so? Ja, toll, und jetzt? Was ist jetzt? Hallo! Beweg dich! Was is denn des für a Scheißdreck? Jetzt is 's Spiel wieder einfach abgehackt. Igitt! Was ist das? Die Rückkehr des Kreisel. Kennt das jemand? Die Rückkehr des Kreisel. Ey, ich glaub, das darf man sagen. Die Rückkehr des Kreiselfickers. Da, wo der Joko und der Klaas diese Pornotitel-Spielchen machen. Alter, da hätt's mich fast zerrissen, da war ich fast gestorben, ich schwör's dir. Wo bin ich denn jetzt? Möchst mich du total verarschen, oder was? Kommt jetzt so der Fette wieder, spinnst du, du? Okay, weiter. Asteroidenabwehrsystem ist online. Gut, genug Energie. Aber die Zielerfassung der AA-Kanone ist offline. Liegt sicher an einem Kabel. Bis ich das ersetzt habe, müssen Sie die Kanone bedienen und manuell zielen. Ja, ich muss den ganzen Tag irgendeine Scheiße bedienen und manuell. Ich hab ein bissel das Gefühl, dass das Spiel nicht funktioniert, so wie es soll. Wenn Steine am Himmel, dann in Deckung gehen. Wenn Steine am Himmel, dann in Deckung gehen. Wo denn? Ich hab ja an der Deckung keine Deckung. An der Deckung, Deckung, an der Deckung. Hans, kurzerhand bei den Asteroiden im Himmel hinter der Wand stehen bleiben und nicht recht flach springen. Da verbuggt er sich oft. Okay, ich spring einfach gar nicht. Wie war denn das? So, wo haben wir? Kann man da vielleicht kurz vorher noch speichern? Das wär toll. Isaac, Sie müssen über das Schiffsäußere, um zur AAS-Kanone zu kommen. Das Problem ist nur, dass wir von Asteroiden bombardiert werden. Sehen Sie sich nach Deckung um, bevor Sie in Stücke gerissen werden. Sehen Sie sich nach Deckung um. Gut, dass ich aber die ganze Scheißarbeit machen muss und der andere Zipfelklatscher in seinem Cockpit drin hockt und einer auf Leck mich doch am Arsch macht. Eintritt Schwerelosigkeit. So, okay. Nicht so flach springen, hat's geheißen. Achtung. Okay. Mehrere Einschläge an der Steuerbordhülle registriert. Steuerbordhülle, das muss rechts sein. Ach so, da kommt dann der, ah, da kommt der Wind, okay, okay. Was ist denn los mit dir? Herr Hasch! Herr Haschi! Ja, mein Gott, das Drecksviech vergiss ich auch jedes einzelne Mal. Ja, ist gut. So. Was ist denn? Du hast keine Arme mehr, du Spacken! So. Und jetzt darf ich da viere laufen. Lauf! Laufen! Laufen! Ja, ja. Oh shit, ich hab verkackt. Ich hätt stehen bleiben müssen, ich weiß, ich weiß, ich hätt stehen bleiben müssen. Okay? Wie es mir mal anhört. Herr Hasch, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Habe die Ehre. Mister Chat, du weißt, was es heißt. Rein damit. Habe Dirrt, Herr Hasch. Und Nico, vergelt's Gott für den Euro. So, Kinder, jetzt is Ruhe. Können wir jetzt bitte aufhören mit den Donations? Ihr habt's lauter Gestörte. Ohne Scheiß. Das ist zu viel. Eintritt Schwerelosigkeit. Ja, ja, Eintritt Schwerelosigkeit am Arsch. Am Anus. Mehrere Einschläge an der Am Anüschen. Wo kommt denn das Viech eigentlich her? Wo kommt das Viech her? Da kommt's her. Seh ich schon. Hör dich schon trapsen. Was hast denn du jetzt? Du hast jetzt beamt, oder was? So. Zerpimmelung! So, jetzt wenn das Arschloch da fertig ist, okay. So, haben wir's jetzt? Ja. Wir haben es? Wir haben es. Okay. So, wo muss ich jetzt hin? Jetzt gehen wir da um. Deckung. Sepp, vergelt's Gott. Der Räuber Fotzenplotz. Darfst das schon schreiben? Nein, darfst nicht, aber ich darf's sagen. Kinder, ich erstick da! Kinder, ich ersticke hier! Sauerstoffstation, sehr gut, sehr gut. Sehr gut, Kinder, sehr gut, Kinder, Sauerstoffstation. Na, fralli, da schnauft man ein wenig. Ich weiß jetzt auch nicht, soll ich da mal laufen? Ich weiß es auch nicht. Laufen wir mal. Oh, nicht gut, nicht gut, nicht gut. Ah, ja, ja, ja. Ja, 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 ich hab's jetzt schon verstanden. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Das muss schneller gehen, alles. Du bist wieder zu langsam, du bist zu fett und zu langsam und zu alt. Ja, ja, Mister Mike Müller, vergelt's Gott. Ja, ja, vergelt's Gott. Ja, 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 ja. Eintritt Vakuum. Schwerelosigkeit. Wie war's mit Eintritt Fresse? Achtung! Mehrere Einschläge an der Steuerbord. Ja, Einschläge hier, Einschläge da, Spackenviech an der Deck, jawohl, Wiederschauen, vergeht's gut, habe die Ehre, servus. Ja, ohne Kopf geht es schon besser. So, jetzt, wenn der Krampf da gar ist. Sprinten! Junger Mann, sprint! Oh, nicht mehr Waffen wechseln. Sprinten. Nicht die Waffe wechseln, sprinten. Wolfgang, Gerwin! Nein! Was nein? Kannst du mir einfach einen Brocken herwerfen? Kannst du mir einfach einen Brocken herwerfen und sagen, nein! So, jetzt pass auf. Da, du bist erst, freilich. Hast du ein wenig. Alexandra! Ich bin Alex und ich bin auch dabei endlich. Dabei endlich, Gesicht mit Freudentränen. Fräulein Engelchen, vergelt's Gott für den Fünfer. So, jetzt hau den Scheiß da her und wenn er vorbei ist, dann lauf ich. Verstehst mich? Verstehst mich? Ja, ja, peng, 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 ausschlecken, peng, peng. Hammer's jetzt? Jawohl. Vollgas. Mohammed Usain. Auf geht's, Mister Usain. Los geht's. Ich weiß nicht, es fangt schon wieder an, es fangt schon wieder an, es macht so komische, na, fangt's an, fangt's nicht an, ich weiß ja nicht. Ich weiß doch auch nicht. Fangt's an. Ja, da fangt's an, schau hin, da schau hin. Moment. Herr Pöllmann, vergelt's Gott für den Fünfer, Herr Birger, Euro, Fassel, bleib mal flauschig und nimm lieber noch einen Schluck. Noch einen Schluck. Ich hab leider nix mehr in meinem köstlichen Almdudler. Hört's halt jetzt bittschön auf. Mister Wake, vergelt's Gott. Hashtag Zero Deaths! Zero! So. Lauf! Lauf, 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 lauf! Ja, ja, das ist gut. Oh Gott, mir werden ersticken. Mir werden ganz dreckig ersticken. Wir machen jetzt einen Vollsprint in Richtung Ausgang. Vollsprint in Richtung Ausgang. Ich seh ihn da vorne schon. Ich seh ihn schon. Du, ich seh ihn schon. Los geht's! Los geht's! Usain, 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 lauf! Lauf, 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 lauf und geh ein, weil's gleich erstickst. Ja, schnell, Erwin. Komm, hopp, hopp. Hopp, hopp. Ende der Schwerelosigkeit. Ende der Schwerelosigkeit. Das sind die Wörter, die ich hören wollte. Scheiße, was, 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 was? Was ist denn? Wieso erstick ich denn? Nicht, nicht, nicht ersticken! Ah! Ja, Gerwin mit den Spenden. Mit den Spenden. Oh, Gott sei Dank. Oh. Warum macht denn der hinter mir das Tierl? Kruzifix, wieso macht denn der hinter mir das Tierl so spät zu? Oh, wenn ich jetzt nochmal laufen hätt müssen, dann hätt ich, dann hätt ich. Verstehst mich? Hätt ich, hätt ich. Hätt ich, hätt ich, hätt ich. Halbleiter. Rubin. Du sollst nicht speichern, du sollst den Halbleiter aufklauen, du Trottel, du Fotzengraber. Kruzifix. Kruzifix. Nimm ne. Was, du, ist der geistig behindert oder was? Schau, im Boden hab ich leider zu wenig. Hau ab jetzt! Lucky, vergelt's Gott. Grüße gehen an Mordlausi. Keine Sorge, von mir kriegst du heut kein Geld mehr. Nimm mich beim Wort. So, jetzt klaubt den Scheiß da am Boden auf. Kriminalfeuerwehr, ein Vogelkrieg. Was ist das? Da gehst her. Was haben wir da? Plasma. Wie Inventar voll, das glaub ich nicht. Ich glaub dir kein Wort. Was ist denn das da? Braucht kein Mensch. Eingabe auswählen, Tab verlassen. Auswählen, entfernen. Weg damit. Was war denn das? Ich weiß nicht, was es war. Ist mir aber auch scheißegal. Weg mit dem Scheißdreck. Was ist das? Impulskanone. Was war das da? Was war das andere? Brennstoff, Flammenwerfer. Ich scheiß auf den Flammenwerfer. Hans! Geht der Flammenwerfer, Hans! Da ist doch grad noch was anderes am Boden gelegen. Mei, also dieses Inventarsystem, also dieses Loot-System und überhaupt, sowieso, wie soll ich denn jetzt das andere Ding aufklauben? Ja, das möcht ich. Verstehst mich? Leck mir am Arsch. Manuelle Steuerung. Jetzt können wir mit der Riesenkanone umeinander ballern. Peng, peng! Piu, piu! Hüllenintegrität. Boah. Nein. Sie sind jetzt im Schacht. Die Kanone ist ein Massenbeschleuniger, sollte also alles durchdringen, was auf uns zufliegt. Alter, was ist das für Steuerung? Wer soll denn da was treffen? Schau mal, was ich mit der Maus machen muss. Vorbeikommen, sind wir tot. Wir haben das System so gut wie repariert. Ich brauche noch ein bisschen mehr Zeit. Alter! Alter! Also. Das Steuerung, Alter. Alter, ich hau rundrum um meine Tastatur zusammen. Ich hau, ich brich mir meine Finger gleich. Wer soll denn? Alter, das ist ja wohl ein totaler Witz. Was soll denn die Scheiße, Alter? Diese Steuerung! Mache mer hier Vollgas! Damit da was geht! Da is er! So, jetzt triff ich zuerscht nix mehr. Wie lang muss ich das jetzt mache da? Ah, nur noch eine Minute. Alter, die Steuerung is eins Katastroph, Alter. Eins Katastroph. Eins Katastroph. Ich hab das Ding gleich repariert. Nur noch einen Moment. Mann, schick di, du Glatzkopf, der Volldepp, weil das wirklich. Die zerteilen sich. Wie soll ich den da unten treffen? Ja, ja. Spannend. Kontrollsystem aktiviert. Really, really spannend. Han da überhaupt 77 Asteroiden kemmen? Hätt ich einfach drauf scheißen kennen. Den Weg in den sicheren Orbit freischießen. Sobald wir das Feld hinter uns gelassen haben, gehe ich wieder auf Autopilot. Wir treffen uns an der Monorail-Station, wenn ich fertig bin. Also, da erlaub ich mir jetzt mal kurz nochmal zum Speichern, weil wenn ich die Scheiße, weil es sind Gameplay-Mechaniken aus den frühen 2000ern. Hey Birger, du hast es drauf. Vergelt's Gott, Herr Bötzi. Ihr habt es drauf. Herr Berndl-Hans, vergelt's Gott für den Zwickel. Ich kann leider den Namen nicht lesen, das tut mir wirklich leid, aber doch. Ruhig bleiben, Birger, immer dran denken, in einer Hand Glühbirne, in der anderen Tabletten. Dann geht alles besser. Muss ich jetzt da wieder aus? Ja, halt doch dein Maul. Was soll denn das? Eintritt Vakuum. Muss ich dieselbe Scheiße da nochmal machen? Schwerelosigkeit. Eintritt Schwerelosigkeit. Ja, super. Jetzt sollte man vielleicht Steuerung wieder runter, aber sonst geht wieder. Leute, jetzt hört's, Alter. Massi. Massi, seriously not. Hört bitte auf. Der Birger, dem gefällt das laut. Was? Dem gefällt das laut. Was? Dass du wach bleibst. Also, dass du wach bleibst. Du, ich bin hellauf wach. Hör jetzt wenigstens du bitte auf mit den fetten Beträgen. Bitte, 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 bitte. Du bist ja ein Wahnsinniger. Ihr spinnt's alle, Leute. Ihr spinnt's alle. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Vergelt's Gott. So, lauf lieber, lauf. Oh, nein, zerbimmeln. Ja, ja, fahr auseinander jetzt, du Scheißviech. Oh, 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 oh. Muss ich da, nein. Schaffen wir das noch? Schaffen wir das noch? Ja, schaffen wir. Schaffen wir nicht? Kann ich da jetzt einfach laufen? Kommen da noch Asteroiden oder nicht? Oder haben wir jetzt aus dem Asteroidenfeld heraus? Bin mir nicht sicher. Ja, ja, ist schon recht. Oh shit. Lauf! Wir haben ja grad alle Asteroiden zerpimmelt. Wie sollten da noch Asteroiden jetzt kommen? Das tät jetzt erscht keinen Sinn mehr. Es war auch nix Neues, wenn's Sinn machen tät. Oder keinen. Ey, ich bin verwirrt. Ich bin grundlegend ein bissel verwirrt. Ich sollt mir eine Handvoll Tabletten fressen. Wahrscheinlich erstick ich wieder 3 Meter, bevor ich da bin. Was liegt da? Sehr gut. Du hast doch noch Sauerstoff. Wieso musst du da jetzt schon röcheln? Das versteh ich nicht. Weißt, wenn er noch Sauerstoff hat, warum schnauft er dann wieder laut weiter? Warum? Ende der Schwerelosigkeit. Ende der Schwerelosigkeit. Wie war's nochmal mit Ende der ständig Fotzen anfangen? So, da geben wir ein bissel Luft, ja. Isaac, Hammond? Ihr werdet das nicht glauben. Zuhören jetzt. Die Sauerstoffsättigung fällt. Irgendwas vergiftet die Luft, die die Hydrokulturen produzieren. Oh. Und was es auch ist, es füllt das ganze Deck mit diesem organischen Zeug. Wir werden bald keine Luft mehr zum Atmen haben. Oh. Aber wenn ich diese Laborberichte richtig deute, kann ich ein Gift herstellen, mit dem wir das Zeug zerstören können. Kommt zur Krankenstation. Ich sollte alles hier haben, was ihr braucht. Hört das denn nie auf? Isaac, gehen Sie rüber zur Krankenstation und mischen Sie, was immer Kendra Ihnen sagt. Ich gehe rüber zu den Hydrokulturen. Wenn ich das Ganze verlangsamen kann, haben wir vielleicht genug Luft, um es zu bekämpfen. Okay. Ich geh in die Krankenstation, ich bin hauptberuflich Bartender und mix euch einmal einen sauberen Cocktail zusammen. Das kriegen wir hin, Leute. Das kriegen wir mir hin, Leute. So, jetzt erst einmal in den Aufzug rein, weil da haben wir alle so gern. Da haben wir alle so gern. Rein in den Aufzug. So, wie geht's euch, Leute? Geht's euch gut? Geht's euch Blendend? Geht's eich tippitoppi? Geht's eich Döner? Geht's eich: Hey, servus, ich bin der Knädelsepp. So, Zeit überbrückt im Aufzug, weiter geht's. Was hammer jetzt da? Kann ma da mal nachladen? Müssen wir überhaupt hin? Gradaus müssen wir. Was gibt's da drin? Lagerraum. Hallo, mein Name Birger. Gibt's hier was im Lagerraum? Ja. Munition 1. Was hammer da noch? Munition 2. Inventar schon wieder voll. Das ist doch nicht wahr. Das ist doch alles geklont. Ja, wir müssen mal ein bissel auf die Munition. Wie Inventar voll? Ich hab doch grad nachgeladen. Herz jetzt bei 150 von 10.000 Euro. Das Fan-Treffen findet statt. Ich hab gesagt, selbst wenn's ihr mir 10.000 Euro auf den Tisch legt, dann mach ich erst recht kein Fan-Treffen. Hört's halt jetzt bittschön auf! Merci! Alter, jetzt, Alter! Birger, bester Mann, Jörg B., bester Mann! Jetzt alle die besten Männer, jetzt hört's halt endlich auf. Ich krieg einen Vogel, Leit, ich krieg einen Vogel, Leit. Was soll denn das? Was soll denn das? Hört's halt bitte mit die fetten Beträge auf. Ich mag's heut nicht wieder erklären. Ich mag nicht. Ich mag's nicht jedes Mal erklären müssen. Leit, merci. Merci, merci, merci von ganzem Herzen her. Wo muss ich denn hin? Sagt's mir mal, wo ich hin muss. Mir laufen im Vollsprint. Leit, ohne Scheiß, das ist aber, keine Ahnung. Ich weiß aber nicht, was ich da dazu sagen soll. Was tut denn da schon wieder so? Hey, was pimmelt denn da rum? Was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder? Erst einmal speichern, dann lauft man. Speichern, laufen. Speichern, laufen. Was mir an derer Stell, zu diesen großen Donations, was mich sehr, sehr, sehr gefreut, dass offensichtlich. Lauf weg, geh mal weg, da mögen wir nicht sein. Nein, da mögen wir nicht sein. Was haben wir da, was haben wir da? Na, na. Mögen wir nicht sein, das ist nix. Du, das ist nix. Nein, haben wir da richtig? Haben wir da überhaupt richtig? Ich weiß doch auch nicht. Haben wir da richtig? Ja, haben wir. Um Gott sei Dank, wo müssen wir hin? Meine Karten ist auch sicher eine Katastrophe, dass ganz aus ist. Wir sollten da was sehen. Ich druck eine Millisekunde, druck ich auf dran und es passieren so viel. Ich glaub, eine Station müssen wir runter. Okay. Eine Station, nach unten, Enter. Dann. Vielen herzlichen Dank, Leute. Ich weiß nicht, was ich sagen soll dazu. Es ist einfach zu krass und es hört irgendwie nicht auf. Es hört einfach irgendwie nicht auf. Ihr habt einfach keine Ahnung. Ich weiß nicht mehr, wie ich da drauf reagieren soll. Ich weiß es auch nicht. Weiß ich nicht. Herr Mickerl, du hast nur so viele Plätze, wie gerade belegt sind. Neuer Anzug ist gleich mehr Plätze. Ja, hab ich schon mitgekriegt. Wir haben uns ja letztes Mal schon mal einen Stufe 2 Anzug gehabt. Was ist denn da jetzt wieder los? Erst einmal die Lage. Was sagt die Lage? Ey, wie pimmelt's da übereinander, dass ich überhaupt nichts mehr seh? Scheiß Kameraführung, leck mich doch am Arsch. Wo hin? Da auße, ja gut. Lauf, egal ob da jetzt 40 Viecher kommen oder nicht, lauf! Wir müssen mal ein bissel Meter machen. Leute, wir müssen mal Meter machen, wir müssen mal ein bissel vorwärts kommen. Wenn da jedes Kapitel so lang dauert. Oh, Shop. Wer weiß, wie wir unseren Anzug größer machen. Herr Hausch! Grüße aus dem verschneiten Niederbayern. Verschneites Niederbayern? Ich bin von in Niederbayern. Schneit's draußen? Seriously? Herr Bruckmeier! Minimatzen musst eingefrieren, dann zwergeln. Ich mein, ich vergiss die ganze Zeit diese Stase. Energiekanone, Anzug Level 3. Was ist denn da alles los? Energieknoten. Was kostet der Anzug Level 3? 20.000. Du, da verkauft man was. Jetzt pass auf. Jetzt pass auf. Ein Halbleiter-Rubin verkauft man sicher. Freilich, Luftkanistermittel, Luftkanistermittel. Ach, wer braucht einen Luftkanister? Drauf geschissen, verkauft. Plasmacutter, Strahlenkanonen, Strahlenmunition, Strahlenmunition. Ja, das ist ja alles in Ordnung. Aber jetzt haben wir 28.000. Du, da geht's ja ganz anders. Da geht's ja ganz anders. Anzug Level 3. Her mit dem Anzug. Her mit dem Anzug. Ja, jetzt schau dir den an. Jetzt kommen wir als Badass Motherfucker da raus. Das sag dir ich, das sag dir ich. Das sag ich dir. Jetzt mir gaff, mir gaff. Jetzt haben wir gleich brutal. Jetzt haben wir brutal. Da fehlt überhaupt nichts mehr. Bzzz, da wird ein bissel was angeschweißt rundum. paar Platten und so. Okay, ich hab mir mehr erwartet, ich sag's eich, wie's is. Wir haben einfach nur mehrere Ripperl. Saubere Ripperl, die wo uns die Viecher dann außer, weißt du, sehen. So. Hammer's jetzt bald. Herr Angerer! Dann kauf ich mir was in deinem. Das muss ich vielleicht auch noch schnell dazu sagen. Der Herr Angerer macht's richtig. So, ich glaub, noch viel Geld haben und bitte nicht über YouTube. Is ja wurscht. Die Ansage mit über YouTube, die wer das letzte Mal nicht mitgekriegt hat, ich verzähl euch erst wieder, jetzt hört's halt auf, Alter. So, ich sag's euch jetzt das letzte Mal, wenn jetzt heut nochmal einer kommt mit irgendwelchen Beträge, schalt ich sofort den Stream aus. Okay? Dann müssen wir's so machen. Alter, gönn dir, Brudi, ich gönn dir. Für a Fassel auf en Fan-Treffen. Und ein Fan-Treffen gibt's schon gleich 100 Mal nicht, wenn das nicht aufhört so. Es hört halt bitte schön auf jetzt, was soll denn das? Ernsthaft jetzt, was soll denn das? Mann, merci! Merci! Kruzifix! Was soll denn das, Alter? Was, warum, Mann? Keine Ahnung, ich muss mir's einfach so schön reden, dass ihr einfach so viel Geld habt, dass es egal is. Ja, anders kann ich das nimmer. Anders kann ich's nicht verstehen. Ich kann's nicht nachvollziehen. Das muss sein, so, keine Ahnung, ja, da 100 Euro, weil's wurscht is. Da, hey, ja, hey, das mag ich auch, da, hier 100 Euro. Was weiß ich, was, 30 Euro Trinkgeld, ja, wart, da ein Hunderter. Hashtag Kruzifix Donations. Leute, von ganzem Herzen vielen, vielen herzlichen Dank. Ich kann sowieso nichts dagegen tun. Aber spart euch jetzt bitte schon einmal die fetten Beträge, weil's einfach zu krass ist. Weiter geht's. Wollt ihr jetzt im Shop noch irgendwas? Ich weiß nicht. Ich hab sonst nix mehr. Leute, wenn mit dem Geld umeinander schmeißt, das war's wurscht. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Ein Ripper oder das Impulsgewehr können wir noch kaufen. Plasmaenergie können wir noch kaufen. Das dän mer auch noch ein, zwei Mal. Ja, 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 ja. Oder mit dem, bis alles weg ist, weil's eh scheißegal ist. Hauptsache, wir können umeinander zipfeln. Das ist wichtig. Das ist wichtig. So. Jetzt tust du mal sauber nachladen. So, und dann laufen wir. Laufen! Spur. Ich hab doch grad nachgeladen! Hä? Wann kotzt der was? Schade, jetzt hätt ich mir erhofft, dass ich die Viecher mit dem Gastank da schlagen kann, aber offensichtlich funktioniert das nicht. Da ist mal ein wenig Moon her. So. Kinder, ohne Scheiß jetzt, bittschön. Bittschön, bittschön, bittschön. Was, dät's euch doch wenigstens selber einen Gefallen. Kauft euch halt dann, weiß ich nicht, kauft euch halt dann ein T-Shirt oder so. Weißt, da habt ihr, da kriegt sogar noch was dafür. Außer dass ich umeinander schrei wie ein Volldepp. Weil ich langsam nimmer weiß, was ich sonst tun soll. Ich sag's euch. Herr Luxifer, vernünftig! Fahr mal vernünftig! Vernünftig fahren, tippitoppi. Tippitoppi. Habe die Ehre im Vollbier-Squad. Und lieber Chat, ihr wisst, was das heißt. Einmal ein Habe Dritt für den Fahrnünftig in den Chat, bitte. Vielen herzlichen Dank. Bitte einmal speichern. Kapitel 4 ist hiermit abgeschlossen. Wir begeben uns zu Kapitel 5. Da muss ich ein bissel aufrotzen, weil Tempo können wir uns nicht leisten. So, wo haben wir jetzt da? In der Absolutät, da wird mir nicht einmal angezeigt, wo ich hin muss, oder was? Okay. Aber wenn wir das Scheiße, Isaac. Ich kann die kontaminierte Luft bis hierhin riechen. Es verbreitet sich schneller, als ich dachte. Ich versuche es zu isolieren, aber das wird uns nicht viel Zeit bringen. Okay, okay. Wir müssen dieses Ding vom Schiff schaffen. Lass mich raten, ich muss wieder irgendwelche Scheiße sind im Chemielabor. Wenn du da bist, werde ich die Tür für dich hacken. Oh, hacken! Oh, Hacker Man. My name Hacker Man. Da is schon wieder ein Shop. Ich war doch grad im Shop. Ich brauch keinen Shop. Ich brauch eine Werkbank. Hauptsach überall liegen Blutbatzen umeinander. Das is einmal das Allerwichtigste. Das is das Allerwichtigste. Servus, grüß Gott. Du, ich war zum Zusammenwischen da. Sie können sich nicht Gottes Plan in den Weg stellen. Die natürliche Ordnung. Sind Sie blind wie der Rest? Ich bin blind, ja. Ja, ich bin blind. Was haben wir da? Plasmaenergie, weil wir nicht schon viel genug haben. Anscheinend hat jemand die Türschlösser auf diesem Deck neu programmiert. Und zwar erst kürzlich. Wir sind wohl doch nicht allein hier. Jemand will dich nicht in diesem Teil des Schiffes haben. Was hast denn? Ich hab das Geld und brauch's nicht und du hast kein Geld und brauchst es. Bevor ich einem Penner Zwinger geb, geb ich's lieber dir. Ja, aber der Penner Zwinger hat's vielleicht auch nötig. Deswegen sag ich ja, weißt, ich kann mir das anders nimmer erklären, wie, merci erst einmal an der Stelle nochmal. Ich kann mir das langsam nimmer anders erklären, als wie, es müssen jetzt so viel Geld haben, dass es wurscht is, ja. Und dann hilft's halt auch nicht. Dann hilft's halt nicht, ich kann's auch nicht ändern. Von ganzem Herzen vielen Dank an alle von euch. Ob ihr Donations da lasst oder nicht, ist scheißegal. Vielen herzlichen Dank an euch alle. Das kommt davon, wenn man cool macht. Nicht anspringen, nicht anspringen, nein. Wieso kann ich eigentlich nicht noch... Ach, unter dem G kann man nicht nachladen. Das hätt mir auch mal jemand früher sagen können. Kruzifix. Ich hab doch bloß zwei erschossen. Wieso liegen da drei? Naja, versteh ich nicht. Leise, leise, leise. Ich weiß nicht, ob ich da hin muss, aber das werden wir jetzt gleich rausfinden. So, es muss alles schneller gehen, es muss alles schneller gehen. Da steht der Fette hinten, ich seh ihn genau! Ich seh dich doch! Du Mistmatz! Angesorchte Zankstange, die Kruzifix! So, Werkbank, bevor uns der dicke Mann da hinten, wo ist er denn? Da ist er hinten. Wir haben einen Energieknoten. Was ist mit dem Dern? Den bauen wir in den nächsten Schadenspunkt rein. Hier. Schaden, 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 mehr Schaden, mehr zerpimmeln. So schaut's nämlich aus. Das sind die, wenn ich euch irgendwelche Weisheiten nach dem Spiel mitgeben kann, dann mehr Schaden, mehr zerpimmeln, mehr zerpimmeln, mehr gut. Ausrüstung aufrüsten. Das wollt ich doch nicht. Geh weg jetzt mit deiner Werkbank. Nix da. Außer aus der Werkstatt jetzt und den fetten Zigeuner da hinten, den... Jetzt dreh mich mal. Ah, da schau her. Da schau her, da ist ein Explosionsding, das nehmen wir mit. So, hey, dicker Mann. Ach, der dicke Mann hängt da. Was ist denn eigentlich mit dem Ding sein Problem da? Hey, dicker Mann! Der scheiß Gnädel! Was darf ich denn? Sag. Magst du aufhören mit der ekelhaften Scheiße? Was soll denn das? Wäh. Was, warum muss denn aber erst zweimal explodieren? Was ist das? Was ist das? Der andere hat ein Arschloch im Bauch. Scheiß kleine Gnädel umeinander. Was stimmt denn nicht mit dir? Kreuzkruzifix nochmal. Aufzug fahren ist unsere Hauptbeschäftigung. So, das werden wir jetzt einmal die Lage hier. Ja, Mist. Moment. Wie soll das jetzt wieder hinhauen, wenn die Stase nicht funktioniert? Ah, die Stase funktioniert schon. Ah, ja, ja, ja. War wieder ein Birger, viel schlau. Viel schlau, Birger. Hat das natürlich langsam gemacht, wenn's nach rechts hat. Birger viel schlau, Birger Falte, Birger schneidet den Arm auf. Keine Ahnung. Um jetzt da. Ja, Credits. Her mit den Credits. Was haben wir da? Wieso? Wieso? Ah, jetzt hör auf damit. Wieso? Lauf! Ja, alles gut. In der Nähe der Chemiestation. Sobald du die Chemikalien hast, brauchst du auch eine DNS-Probe des außerirdischen Gewebes. Ich werde die Aufzeichnungen mal diesbezüglich durchsehen. Mister Mac, ohrrädig ist geil. Nur ab 3 Promille, ja. If you know what I mean. So, jetzt hier, speichern, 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 schnell 1 Meter. Leit, mir müssen 1 Meter mache. Sonst geht hier gar nix. Sonst geht hier gar nichts. Verschlossen. Verschlossen, da und der Zigeuner liegt am Boden. Weiter geht's. Ja, ja, is schon recht. So. Hier, hallo, hallo. Hallo, du darfst aa mitfahre, die setzt ma da brav ins Eck alleine. Magst net, gut, dann weiß ich net. So, eine jetzt ins Eck. Bleib liegen. Magst liegen bleiben? Na ja, gut. Gut. Was hammer da hinten? Verschlossen. Geöffnet. Is recht, jawohl. Der Mischer. Und jetzt mal, was is denn da wieder drin? Was is denn das wieder? Das kommt doch garantiert da außer. Magst aufhören? Magst da Ruh geben? Magst? Was hammer da? Schema. Schema erhalten, Download im Shop, Energie für Energiekanone. Ja, ich scheiß auf die Energiekanone, wir wollen das. Energieknoten, den mag ich. Der Energieknoten is ein guter. Der, weißt, der hilft uns weiter im Leben. Muss man da mal hergehen, muss man ein bissel looten, ein bissel looten. Ja, looten is gut. Looten is wirklich gut für uns. So, Mischer, was muss ich jetzt da tun? Anfrage wird bearbeitet. Bitte warten. Chemische Kapsel. Mischung des Antigens beendet. Bitte Kapsel entnehmen. Ihr Kampf ums Überleben ist bewundernswert. Der ist neu. Aber sinnlos. Und doch machen Sie weiter. Fast möchte ich glauben, wir hätten Hoffnung, unsere Spezies. Bin ich der Einzige, der sehen kann, dass wir vor langer Zeit ausgestorben sind, es nur noch nicht akzeptieren konnten? Hören Sie auf, herumzulaufen, zu kämpfen. Unsere Zukunft, Ihre Zukunft, die Zukunft unserer sterbenden Rasse endet hier. Gestatten Sie mir, Es sind halt immer irgendwelche psychopathischen Doktoren. Die Kinder, immer, die uns ersetzen werden. Unsere größte Schöpfung. Ja, das war so klar. Alter, das muss gelangen. Du kannst es nicht töten, Isaac. Es regeneriert sich immer wieder. Verschwinde da bloß. Mach schon! Ja, verschwinde da bloß. Wohin denn? Okay, okay, okay. Ja, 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 bin schon fort, bin schon fort. Bin schon fort, du, ich bin fort. Ja, jetzt sterben die Viecher noch net mal mehr. Möchtest du mich verarschen? Ist da jemand? Wiederhole, Isaac, komm! Kendra, ist da jemand? Hammond, wo zum Henker waren Sie denn? Ich hab die Hydrostation erreicht. Sieht übel aus hier unten. Kann kaum atmen. Dieser organische Stoff wächst überall. Meine Augen brennen. Ich sehe Dinge. Meine Augen brennen, bla bla bla, hier immer nur bla bla bla, ich bin eine fette Pute, bla bla bla. Du musst jetzt eine DNS-Probe der Wucherung finden. Laut den Laborberichten wird eine inaktive Probe auf der Intensivstation gelagert. Ein Dr. Mercer hat offenbar damit experimentiert. Ich versuche die ganze Zeit schon. Oh na, na, net schon wieder, net schon wieder das. Isaac, du musst dich beeilen. Ja, ich lauf eh schon. Jetzt kommt er wieder. Ihre Fähigkeit erstaunt mich. Sie klammern sich an den allerletzten Strohhalm und lassen einfach nicht los. Nein, ich lass aa net los. Bevor ich dir net den Schädel abbeiß, du Trottel. Was einst Ihre Welt war. Aber sie gehört jetzt den Kindern. Freuen Sie sich über das Wissen, dass Ihr Tod ihre Geburt bedeutet. Psst. Hören Sie es? Dein Kopf platzt in drei, zwei, eins. Was zücht's denn ihr denn? Oh Gott, oh Gott, was passiert da? Was passiert da? Was ist denn da hinten wieder? Was ist da? Ja, was hilft mir die Kacke jetzt da? Da rein muss ich. Ach so. Er mag net. Um Gottes Willen, oder was? Erst. Was, wie verschlossen? Was muss ich da tun? Ja, Kruzifix, wie viel Viecher kommen denn da? Alter, warum? Ich hab noch net so ganz eruiert, wo ich hin muss und was ich tun muss. Außer Irgendjemand fährt ständig die Türsteuerung runter. Ich hab das Schloss jetzt überbrückt. Los! Ah, ich muss nur aussitzen. Okay, ich muss nur aussitzen. Sehr gut, sehr gut. Da hinten ist schon wieder so ein Arschloch. Ja, schieß du mal deinen Scheiß woanders hin. Schieß dem Dicken auf, ey. Ich hab doch so viel Munition gekauft, wieso kann ich nimmer schießen? Ich hab doch so viel Munition gekauft. Puh, ich bin fast im Arsch. Weißt, ich pass aber net auf, dass ich halber im Arsch bin. Und net bloß halber, weil das da ist meine Energieanzeige. Der Stefan schreibt: Mahlzeit, vergeht's gut. Mahlzeit zurück. Und vergeht's gut für den Zwickel 29, wollt ich eigentlich sagen. So, da liegt was, da liegt was. Wo müssen wir überhaupt hin? Was ist denn da hinten wieder? Da steht einer. Warum steht denn da einer? Und vor allem, wer steht da? Was ist das? Hallo? Hey, Chekhov! Servus, grüß Gott! Du, wie schaut's aus? Treffen uns einmal auf eine Halbe beim Stanglwirt. Der ist ja total fertig, Alter. Die Moni hat ein Händ voll Tabletten gefressen. Hey, ja, lass mich in Ruhe. Ich hab tatsächlich kein Plasma-Mun mehr. Ich hab wahrscheinlich umeinander geschossen wie ein Volldepp. Meter, Leit, Meter. Meter, Meter, Meter. Meter für Meter. Los geht's. Wo haben wir da? Servus. Hey, da waren wir doch schon wieder. Da hat sich doch die andere den Schädel abgeschnitten, oder? Müssen wir hin? Da müssen wir hin. Speicherpunkt, schadet auch mal nicht. Haben wir da ein bissel was geschafft. Schneller, schneller! Alter, wie ist denn hier umeinander? Brrr. Zwirbelt so mit Kamera umeinander wie. Was ist denn das alles? Von Dr. Challus Mercer. Der Proband reagiert weiterhin positiv auf meine Experimente. Die Stärke und nicht zu vergessen die Elastizität seiner Ruf amol Anna Maika an. Birger macht Gag 4. Oktober. Ja, aber alle, also alle, um einmal das klarzustellen an dieser Stelle, in dem Spiel kämen keine Tiere zu Schaden. Alles, was ich da zerpimmel, schicke ich direkt an Maika. Damit's genug Drecksfraß haben für einen Oktoberfest-Scheißmist. Dr. Kyne würde das sicher missfallen, aber ich erwarte dahingehend keine Probleme, da sich der gute Doktor mit dem Marker beschäftigt, als ob das jetzt noch was ausmacht. Er ist außerdem dem gleichen Wahnsinn wie der Rest der Kolonie verfallen. Erst gestern erzählte er mir, er hätte mit seiner Frau gesprochen. Nur dass Amelia Kyne schon seit Jahren tot ist. Mein Proband wird unruhig. Geduld. Das war's, Isaac. Jetzt musst du nur noch das Das reicht jetzt. Fügen Sie sich in Ihre Rolle, in Gottes Plan. Empfangen Sie Ihren Untergang. Ausfall der Lebenserhaltungssysteme auf der Krankenstation. Wer zum Henker war das? Bitte sofort evakuieren. Isaac, er hat den Druck auf dem gesamten Deck runtergefahren und ich komme nicht mehr an die Systeme ran. Die gesamte Luft wurde ins All geblasen. Du solltest das auf der Sicherheitsstation wieder online bringen können, aber beeil dich, du hast nicht viel Zeit. Wo muss ich hin? Zeig mir halt das Ding einmal an, wo ich hin muss. Alter, was kommt denn da jetzt daher? Jetzt nehmen wir mal unser Stasi-Modul her. So, sehr gut. Ja, das hat wieder ganz viel geholfen, das scheiß Stasi-Modul. Fuck you, Mister Stasi-Modul. Da ist Munition. Munition, Munition nehmen wir mit. Looten, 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 looten ist immer wichtig. Ja, ganz toll. Ganz toll. Lauf, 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 lauf. Lauf weg. Lauf weg. Da eini. Ich hab keine Ahnung, ob mer da eini müssen, aber das wird schon passen. Ja, passt. Oh, hinter mir ist, was sind die alle? Oh, shit. Mann! Ich erstick gleich, Kinder! Verpiss dich! Ja, wegkicken! Sauber! Sauber! Kick ins Face! Fuck, wo muss ich hin? Da eini, da eini, da eini, da eini, ich glaub, da eini. Fuck, wo muss ich hin? Okay, mir kommen nochmal, mir kommen nochmal. Bin mir nicht sicher, ob mer da eini müssen. Jetzt wird's brenzlig. Leute, jetzt wird's brenzlig. Jetzt wird's ein wenig stressig, weil ich nicht weiß, wo mer hin müssen. Da müssen mer eini. Und dann, ah, ja, hier. Lebenserhaltung! Finally! Brauchen mer's jetzt doch einmal! Puh! Puh! Da war jetzt doch. Wir haben alles, um das Gift herzustellen. Gehen Sie jetzt zurück zum Chemielabor. Was auch immer Sie vorhaben, machen Sie es schnell. Kann hier drin kaum atmen. Ich kann Sie kaum noch hören, Hammond. Ich versuche mal den anderen Kanal. Mist. Ich habe sein Signal verloren. Ich scanne weiter alles nach seinem Standort. Wir brauchen diese Mischung. Wir brauchen diese Mischung und wenn's Weiberleut sagt, wir brauchen diese Mischung, dann holen wir uns diese Mischung. Das hilft sowieso, müssen wir jetzt da wieder hier hintreten. Wir haben doch grad hergekommen. Toll, jetzt sind da die ganzen Dicken, oder was? Da waren doch jetzt so grad. Ich weiß auch nicht. Desoldering, du hast doch Sauerstofftanks im Inv. Bist denn du nicht ganz sauber, oder was, dir? Ich habe noch mehr Informationen über die Atmosphäre. Der Bericht eines Überlebenden sagt aus, dass eine gewaltige Kreatur über die Hydrostation ins Schiff eingedrungen ist. Von da an ließ die Luftqualität nach. Der Überlebende nannte sie Leviathan. Leviathan. Ein Leviathan ist aber in der Regel so groß wie ein verdammtes Raumschiff. Anfrage wird bearbeitet. Bitte warten. Finale Mischung beendet. Finale Mischung beendet. Kapsel entnehmen. Aufgabe erfüllt. Hoffen wir mal, dass das Gift wirkt. Geht zurück zur Monorail-Station und dann so schnell wie möglich hoch zu den Hydrokulturen. Ich habe immer noch keine Antwort von Hammond, also sei vorsichtig. Keine Ahnung, wie verseucht das Deck ist. Ich fange an, Ihre Einstellung zu bewundern, so deplatziert sie auch sein mag. Ich glaube, Sie sollten ihn sehen, den ganzen Plan. Sie sollten das kollektive Bewusstsein nicht verschmähen. Sie verdienen es, zumindest Zeuge zu werden. Bin mir noch nicht so ganz sicher, ob ich da wirklich Zeuge werden möchte, was der Typ vorhat. Ist mir aber völlig Banane. Because I'm the Banana Man. Ring, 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 Banana Phone. Wo müssen wir überhaupt hin? Andere. Es ist immer so. Egal, wo ich hingehe, andere Richtung. So, wie spät ist es überhaupt? So, ein bisschen haben wir noch. Ein bisschen haben wir schon noch. Jetzt gehen wir da noch ein bisschen looten. Jetzt gehen wir ein bisschen looten. Da schauen wir jetzt schon noch auf. Ja, da schauen wir jetzt schon noch auf. Blitzspeichern, meine Kinder. Blitzspeichern. So, müssen wir Meter machen, Leute. Meter. Das Kapitel schafft man noch. Das schafft man noch. Los geht's. Vielleicht werden Sie jetzt verstehen. Mein Werk muss fortgesetzt werden. Ich scheiß auf dein Werk, du Trottel! Dr. Challus Mercer werde als Katalysator zur Rettung unserer Spezies dienen. Rettung unserer Spezies, so schaut's aus. Diese Exemplare werden mit mir zur Erde zurückkehren und ich werde ihre göttliche Pracht auf dem ganzen Planeten verbreiten. Ich überlasse Sie jetzt meiner Schöpfung. Fügen Sie sich dem Unausweichlichen. Oh oh. Oh oh. Und jetzt halt? Muss ich da reingehen oder was muss ich da? Okay, das ist eine Stasistation, das ist schon mal nice to know, weil das werden wir brauchen. Was ist das da? Müssen wir dem Ding das vielleicht in die Fresse ballern oder so? Ich weiß doch nicht, aber das legen wir sicherheitshalber, legen wir das mal ab. Ja, da haben mehrere so weiße Dinger, ja, ja. Und jetzt, was muss ich jetzt tun? Was soll ich jetzt machen? Ist alles zu? Hallo? Aber da soll ich rein, oder was? Was soll denn das jetzt da? Was soll das? Schönen guten Tag. Mein Name Birger. What do I have to Herr Hans! Es ist ein Bug, da mo der Doc im Finster steh, most lang lohner bis geht. Okay. Versaut uns jetzt das? Versaut uns jetzt das Spiel? Kruzifix. Ja gut, dann tun wir mal aufs Spiel fortsetzen. Zwei, dreimal probieren wir's schon. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Da buggt das Spiel gern. Das ist ein wenig, ich hab das Gefühl, da kommt jetzt ein fettes Viech, dem ich in den Arsch treten muss. Vielleicht werden Sie jetzt verstehen. Mein Werk muss fortgesetzt werden. Ja, toll. Wird fortgesetzt. Ja, toll. Nochmal probieren. Ja, wenn, dann haben wir einen tollen Cliffhanger. If you know what I mean. Nochmal probieren. Vielleicht werden Sie jetzt verstehen. So, einmal probieren wir's noch. Probieren wir's aber ein bissel anders. Probieren wir's aber ein bissel anders, indem dass wir ein bissel weglaufen und nochmal hinlaufen. Jetzt pass auf. Und viel Bugs. Jetzt gehen wir mal da rundum. Was gibt's da noch? Ja, nehmen wir mal den Loot noch mit. Vielleicht triggert das im Hintergrund irgendwas, ist ja vollkommen wurscht. Und was wir jetzt noch schnell tun ist, was gern Bugs verursacht, ist der V-Sync-Scheißdreck, wenn er aus ist. So, jetzt triff ich zwar mit der Maus nix mehr, aber das ist wurscht. So, jetzt probieren wir's nochmal. Jetzt laufen wir nochmal rein zum Seppen. Gehen wir mal rein zum Seppen. Wenn's nicht geht, dann haben wir Pech gehabt. Siehst das? Vielleicht werden Sie jetzt verstehen. So, jetzt müssen wir aber das V-Sync wieder ausmachen, weil sonst krieg ich einen totalen Schlaganfall. Steuerung, ja, nein, nicht Steuerung. Grafik, V-Sync aus, annehmen. Wird in 2, ja. So. Mein Werk muss fortgesetzt werden. Dein Werk interessiert mich einen Scheiß. Fortgesetzt werden. Ich, Dr. Challus Mercer, Hans! werde als Katalysator Geht der Flammenwerfer, Hans! Spezies dienen. Jetzt bin ich gespannt, was da daherkommt. Diese Exemplare werden mit mir zur Erde zurückkehren. Na, diese Exemplare werden zerpimmelt und durch. Und ich werde ihre göttliche Pracht auf dem ganzen Planeten verbreiten. Bla, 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 ich hör immer nur, ich bin ja der Spacko, bla, bla. Fügen Sie sich dem Unausweichlichen. Alter, der lebt mit einem Arm auch immer noch. Okay, das interessiert mich schon mal nicht. Oh Gott, was muss ich denn tun? Den muss ich doch da drin garantiert irgendwie einsperren, oder? Aber was muss ich ihm dann tun? Wenn das irgendjemand weiß, dann darf er's mir gern sagen. Check's nämlich nicht ganz. Die Dinger han so auffällig da. Was allerdings nicht so. Ach, da kommt. Ah, okay. Okay, okay. Ja, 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 ich glaub, ich hab's grad gecheckt. Was hat er denn jetzt für ein Scheißproblem? Holen wir uns nochmal. So, aufladen. Lassen wir mal. Da gehst her, Spacken. So, da musst du auch noch ein bissel grabbeln können. Ich glaub, ich hab's schon gecheckt. Jetzt pass auf. Geh mal her da. Geh mal her jetzt da. Ja, umdrehen, sauber, ja. Spackenviech. Jetzt geh her, komm. Geh her. So, jetzt hammer die. Jetzt hammer die do. So, und jetzt lass mich schauen. Die Türen sind offen. Ja, das hab ich grad bemerkt im Augenwinkel. Okay, jetzt gut. Was muss ich do tun? Na, wo ist der Knöppel? Vergelt's Gott für dei Donation, vergelt's Gott für dein Tipp. Gefrierphase erfolgreich beendet. Patient wird transportiert. Patient wird transportiert. Ich hab keinen blassen Dunst, wo er hitransportiert wird, das ist mir aber Hoffentlich war das das Letzte, was wir von diesem Ding gesehen haben. Ich konnte Mercers Sicherung umgehen. In deiner Nähe ist eine kleinere Monorail-Station, die dich zu den Hydrokulturen bringen wird. Monorail. Hoffentlich reicht uns die Zeit. Monorail schon wieder. Hammer mir die Teile da hinten mitgenommen? Hammer mir das gelootet da hinten? Hammer natürlich wieder net. So, her mit dem Zeig. Braucht mer. Braucht mer Mun. Müssen mer mit irgendwas schießen, Leute. So, schafft mer das noch vor 10? Schafft mer das noch vor 10 bis zur Monorail? Müsst mer hin. Außer rechts, los geht's. Außer rechts, los geht's. Ist da e Monorail-Station? Da hammer mir das Kapitel, das hammer mir durchgepfiffen. Dass du sagst, gibt's das, hammer das durchgepfiffen. Da, looten und blooten, ja. Was war das wieder? Was war das wieder? Kapitel 5 abgeschlossen. Ab zu Kapitel 6. Das heißt, mir hammer jetzt bei der Hälfte. Echt? Das nächste Kapitel schaffst heit auch noch. Na. Fortschritt speichern. Ja. Ja, mir hammer perfekt in time, Leute. Perfekt in time. Wenn mir in jedem Ding zwei Kapitel schaffen, das nächste Mal dun mer nochmal ein bissel schneller, dann schaffen mer vielleicht sogar drei. Und schauen wir mal. Aufgabe hinzugefügt. Aufgabe hinzugefügt. Und ihr wisst, was das heißt. Ihr wisst ja, was das heißt. Ihr wisst, was das heißt. Es ist der Chat dann gleich wieder furchtbar traurig. So wie's halt jedes Mal ist. So wie's halt jedes Mal ist. Es tut mir, mei Leute, jetzt halt. Fix Mari. Birger, hat sich der Ringelstädter schon bei dir gemeldet? Nein, ich glaub auch nicht, dass sich der in dem Leben noch bei mir rührt. Ich weiß ja gar nicht, warum. Irgendwas hab ich jetzt grad nicht gelesen. Irgendeine Donation ist nicht angekommen. Ist ja wurscht. Tja, was sagt's? Was sagt's? Also ich sag's euch jetzt ganz ehrlich. Nach dem dritten Mal jetzt, nach 6 Stunden, ich hoff, dass es euch gefällt. Mir gefällt's nach wie vor, das Spiel ist gut, aber ich tät halt ohne Stream wahrscheinlich einfach durchrennen mittlerweile. Weil, so ehrlich muss ich auch irgendwann einmal sein, ja, es wird relativ schnell eintönig. Ich hoff, vielleicht wird es nochmal anders. Keine Ahnung, wir werden auf alle Fälle am Mittwoch weiterspielen. Um 8 geht's weiter. Wenn's euch gefallen hat, tät mich natürlich narrisch freuen, wenn's einen Daumen da unten nach oben da lasst. Die auf Twitch kennen das natürlich nicht. Ich weiß eh, wie es ist. Und wisst ihr eh. Also ich hoff, dass es euch taugt. Immer noch, nach dem dritten Mal auch noch. Mister Wurmlinger, servus Birger, alte Vorhaut. Habe die Ehre, Herr Wurmlinger, alte Schabracken. Fällt mir jetzt nichts anderes ein. Vergelt's Gott für den Zwickel. Mister Mac, vergelt's Gott für den Zwickel, merci für den geilen boarischen Content. Noch ein Zwickel zum Feierabend. Vergelt's Gott, Leute, es ist genug heit, ja? Wir wissen es alle, dass es genug ist. So. Es ist, ich darf niemals sagen, dass ich geh. Ich muss so tun, als tät ich was verzählen. Weil sofort 100 Leute, plupp, weg. Ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Freunde der Sonne, so, jetzt bin ich gespannt, wie der Stream dann beieinander ist morgen. Also ob der auch wieder so zeitverzögert ist und ob über Nacht das Video sauber geschnitten wird und dann der Ton wieder synchron ist und so weiter und so fort. Und das hab ich heute schon ein paar Mal öfter gelesen. Wer hat das jetzt grad geschrieben? Wird Zeit. Ich muss nämlich bieseln. Und hat heute mal irgendwann jemand geschrieben, Bieselpausen war mal was. Herr Angerer, wer hat an der Uhr gedreht? Ist es wirklich schon so spät? Stimmt es, stimmt es, dass es sein muss? Ist für heute wirklich Schluss? Ja, für heit. Aber natürlich nicht für immer. Ich bin am Mittwoch um 8 auf die Nacht wieder da. Was mich inzwischen einmal so ein bissel interessieren tät, ist, ich hab mittlerweile allweil schon Zeit eigentlich ab 7. Das heißt nicht, dass wir dann 3 Stunden streamen, aber vielleicht halt schon ab 7. Ja, werden wir das nächste Mal, oder vielleicht werden wir morgen mal so eine Umfrage starten auf YouTube, tät mich interessieren, ob euch 7 bis 9 vielleicht lieber ist als 8 bis 10. Werre mer sehn. Herr Stefan, Herr Kerler, vergelt's Gott für den Zwickel. Jetzt is ja Ruh mit fucking Donations, Alter. Heit war's aa schun widder so viel, dass ich net, wer soll denn das Geld ausgeben? Ja, is gut. Stefan, vergelt's Gott für 99 Cent. Bei uns in Ring schneit's. Also ich werd jetzt aa ausschauen, weil bei uns in Niederbayern schneit's aa, heißt's. Also keine Ahnung. Mir is 7 bis, ja, der Graswerfer schreibt natürlich, mir is 7 bis 10 lieber. Das glaub ich schon. Dafür hammer am Freitag, wenn ich einmal am Freitag da bin, hammer irgendwie normal mehr Zeit, wenn ich wirklich Bock hab, und könne mer mal bis um 11 mache. Also von 8 bis um 11. Schön. Und deswegen muss ich, Andi, vergelt's Gott für den Euro. Heute ist nicht alle Tage. Ich komm wieder, keine Frage. Das stimmt. Sehr schön, sehr schön weitergeführt. Was, da schreiben jetzt wieder einige, Fralle, 7 is gut. Das war e Sach um 7. Der Mac schreibt, 8 bis 10 war fast gscheiter. 7 bis 11 vom Freitag passt aa. Machst du eh net bis 11? War das jetzt so e, das tust eh net bis um 11, schmatz net? Oder war das e Frage so quasi, machst du eh net bis um 11? Also nein, ich hab noch nie bis um 11 gemacht. Doch einmal in Resident Evil am Freitag auf die Nacht hammer bis 11 gemacht, weil halt am nächsten Tag aa frei war. Aber gut. Naja. Mach halt 7:30 bis um 9:30. Das sind genau die Fragen über Fragen. Aber ich glaub halt so, 8 is halt wahrscheinlich einfach der beste, da is halt einfach jeder fertig mit seinem Scheiß. Ja? Du bist fertig mit deinem Leben, du bist fertig mit der Arbeit, du bist in der Regel fertig mit der Schul und normalerweise hast du da Zeit und Freizeit, um dich zu unterhalten. Ja, entweder mit Spiele oder mit was weiß ich was. Ja. Ja. Wie soll ich sagen? Meine sehr verehrten Burm und Dirndl. Is aber jetzt. Bernie, vergelt's Gott für den Zwickel. Die Birgerin gibt's aus, wie ihr den Zwickel. Ja, jetzt mal das Ganze, alle Donations, die ihr da lasst, damit geh ich dann ins Schlafzimmer und da wirft Birgerin mit Zwickel. Wirf ich alle so lang hin, bis kaputt geht. Nein, tu ich natürlich nicht. Und das Geld wird tatsächlich für eich net ausgeben. Ich glaub, ich hab bis jetzt hab ich mir natürlich Dinge davon geleistet, ja, also von dieser ganzen Donation-Sache, falls es mal irgendjemand interessiert, wir reden ja jetzt mal irgendwie drüber. Ich hab mir zum Beispiel die zwei Monitore geleistet, ich hab mir einen neuen PC geleistet, das muss man vielleicht auch mal dazu sagen, weil wenn wir schon streamen und neue Spiele streamen, dann soll das auch auf einem anständigen PC laufen und nicht auf einem 5 Jahre alten Kasten. Jetzt kommen gleich wieder die Fragen, was für ein PC? Das werde ich euch nicht sagen, weil sonst heißt's sofort wieder: „Oh, spinnst du oder was?“ Ja, mei, ist halt so. Kann man alles von der Steuer absetzen. Das Allergeilste ist tatsächlich, das ist so ein kleines Life-Goal meinerseits war das, ich kann sogar gekaufte PC-Spiele von der Steuer absetzen. Das ist das Allergeilste auf der ganzen Welt eigentlich. Aber gut. Vielen, vielen herzlichen Dank an jeden Einzelnen von euch. Nochmal special, special, krass, zu krass, merci an den ganzen Massi, Tassi, Schieß mich tot, Clan, vor allem an Massi, dreistelliger Betrag, du weißt es, ich hätt kein Problem damit, dass du zurückziehst, das weißt auch, sag ich oft genug. Und ja, merci fürs Zuschauen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, wenn's noch kein Abo da lassen habt, lasst ein Abo da, wenn's die Glocke noch nicht aktiviert habt, dann aktiviert die Glocke, dann kriegt ihr mit, wenn ich wieder live gehe. Ich komm am Mittwoch um 8 Uhr auf die Nacht wieder und jetzt schleicht euch ins Bett. Denkt an ein paar Zerpimmelungen, schleudert noch sauber umeinander, aber wichst ja nicht in einen Säcki ein. Das ist einmal der Tipp, den ich euch geben kann. Und jetzt schleicht euch, eine gute Nacht. Bis Mittwoch. Habet. Alles, alles sind Verrückte. Auf Wiedersehen.